Kadabas, Kadabas. Warum liegt da Zahnstocher? Ich weiß net. Ja, irgendwo früher grad unterm Telefonieren und dann kreuz und quer durch die ganze Bude gezogen. Ja, weiß es, was ist? Da ist die Tröte. Da han die Wichstücher. Los, raus! So! Wo han mer überhaupt stehen? Geht da was? Ich hab keine Ahnung, ob was geht. Schauen wir mal. Moment mal, ich mein schon. Weißt du, was ich dir sag, Alter? Howdy! Jetzt, Birger, Micker, it's time for the journey of Lee Putzel. Mein Miker, das ist ja schon angekündigt. Habe die Ehre, Hashtag, kann ich nicht lesen, das Wort, was da steht. Und Grüße aus der Oberpfalz, das sag ich, Herr Meinmeiker. Oh, habe der Hashtag Spendenaufruf und Grüße aus der Oberpfalz. Da sag ich Grüße aus Landau, Herr Meinmeiker, Hashtag Popomann, aber da passt's ja irgendwo. Habe die Ehre! Wie schauen wir aus? Gut schauen wir aus. Jetzt mal kleine Christenhaufen, Alter. Was tat man sonst, Alter? Habe die Ehre an! Die Kathi vom Berg war die erste, die gefragt hat auf Twitch, oder? Geht da was, oder was? Ja, ich glaub schon. Ja, ich glaub schon. Und dann hat sie sich selber mit Emojis beschenkt. Habe die Ehre, sag ich da. An den Apokalypse, an den Gerardinix, an den Lele, an den Bernie, an den Mittes Garage, an den Bertelbruder, an den LMG, an den Lele, an den Meinmeiker, an den Forest Quarter, an den Suffbeidel, an den Firehunter, an den Opa, an den Bernie, an den, oh, da kommen jetzt die Twitchler, an den Patrick, an den Optimo, was? Option, nimm den Bus. Das ist irgendwie eine Mischung aus Omnibus, Imbus und keine Ahnung. Der Frauge und der Mojo mit einer humanen Donation, das ist neu. Haut dritt, wir sind die geldgeilen Wichser. Ja, wenigstens habt ihr endlich gespannt. Oh, mit rotem Kussmund, ja, hi, seit wann wird denn das? Seit wann, seit wann, seit wann? Habe DERRTT Kussabdruck. Kussabdruck! Brudi, Kussabdruck aufs Steißbein, Bitch! Roman oder Roman, ich weiß immer noch nicht, ich glaub, es ist ein lustiger Wortwitz, du heißt, glaub ich, Roman. Roman, merci! Mojo, eine Frage hab ich fertig gelesen. Wir wünschen euch allen einen schönen Stream und hoffen, dass der LeBron nur ein bisschen überlebt. Hashtag Bussi aufs Nussi, Hashtag Drilling, Hashtag 200 sind zu viel. Endlich haben sie es verstanden. Endlich. The time has come. Ja, dafür hat's der stolze Löwe einfach immer noch nicht verstanden, aber gut. Habe DERRT, Birger, AF, en scheener Stream heit und wo geht da LeBron hei heit? Das weiß ich nicht, wo wir heit hingehen. Ich glaub, er geht langsam in Richtung R4. Das weiß ich nicht. Das werden wir schauen. Hackelberger DX. Hashtag Hackelberger, stolzer Löwe as always. 25 sind zu viel, das weißt du mittlerweile auch. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Wer ist das wieder? Alex, haut dritt! Bin einmal wieder da, Hashtag DERRT. Bin a wieder moi do, Hashtag Spendenaufruf, Hashtag Lieblingsnochbarn. Lieblingsnochbarn. Bester Hashtag. Ab in den Chat, Alter. Opa, vergeht's gut. Alex, merci dir. Opa, merci dir. Wupp, wupp. That's the sound of the 4000 km/h, geil. Opa, merci dir. Oh ja, Herr Langenecker. Du reißt dich heit zusammen, ich sag das, wie es ist, Alter. Grüß dich, Birger, am Montag hast du fertig. Was? Hab ich nicht? Hab ich nicht? Fertig geredt, der Kanal hat zugemacht. Griasch de Birger, am Montag host net fertig geredt, der Kanal hat zugemacht. Das nächste Mal, was meine Gehirnzellen haben im Minus, Alter. Ich weiß nimmer, was wir am Schluss vom Stream geredt haben. Ich weiß nur, dass du was geschrieben hast. Ich weiß noch, ich hab auch gemeint, ich hab fertig geredt, aber wahrscheinlich hat dann, wie ich auf Stopp gedrückt hab, hat vielleicht die Verzögerung. In drei, zwei, eins. Go Smiley mit Freudentränen. Ich bin ein Rasensprenger. Ich kann halt nicht einmal mehr auf Donations antworten, weil sie einfach wie a Schoissbuach Smiley mit Freudentränen. Ich heiß einfach wie ein Scheißbuch. Was? Was, du heißt wie ein Scheißbuch? Gibt's ein Buch, das Roman Empire? Was ist denn los mit dir? Borndelkramer! Ich weiß nicht, warst du nicht schon die ganze Zeit, das ist doch ein Resub, Alter, du warst doch schon Mitglied. Bin mir doch sicher, dass ich das schon mal gelesen hab. Ich weiß nicht, aber ich ruf sicherheitshalber mit dem Vorstand an. Ja, der Evans, schau mal noch, ob der Borndelkramer schon einmal im Boot drin war. War er? Hab ich's doch gewusst. Und schreibst ihm zwei. Irgendwann ist das Boot schon voll. Hab ich en Leberkas, Alter. Was? Prinz Birger! Merci für den Fünfer, ich mag einen Leberkas, Alter. Sehr nette Donations haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Mit so unfassbar wenig Aussagekraft. Prinz Birger, ich weiß nicht, warum das schon wieder nicht angezeigt worden ist. Ich weiß es nicht, Alter. Merci dir. Ja, ich hab's retriggert. Wird's nochmal vorgelesen. Hilft sowieso nicht. En Leberkas, Alter. Merci! Ja, hätt ich jetzt auch gern. Hab ich heit gehabt. Ich hab heit in der Früh hab ich eine Leberkas-Semmel spendiert gekriegt. Ha! Da sag ich merci. Wer waren die, ich weiß ja gar nicht, wer die eigentlich gezahlt hat. War das die Elke oder war das der Stefan? Ich weiß nicht. Ja, ich weiß es einfach net. Ich weiß es einfach net. Boindelkraumer, welcome to the squad. Merci für dei Mitgliedschaft, merci für deine Donates. Roman Empire, mein Hirn arbeitet immer noch. Ich weiß net so hundertprozentig, welches Bier Roman Empire heißt. Es gibt mit Sicherheit ein Bier, das heißt Roman Empire. Es gibt mit Sicherheit auch ein Bier, das heißt, wenn's keins gibt, dann sollt ma eins schreiben. Und es hat 800 Seiten und es steht nur drin. Und mich würd's interessieren, wie viele Idioten das kaufen. Eigentlich sollt ma's ausprobieren. Ja, Herr Niede! Was? Die übliche Gustl-Spende. Slayer! Sag ich, Herr Niede, as always, das übliche Merci. Ne, Herr Langenecker, ich warne Sie. Ja, ich reiß mich jetzt zusammen, aber Tipps gib ich dir trotzdem. Ich hoff, du weißt die, wo man das Montag noch. ZAM, aber Tipps gib i da trotzdem, i hoff, du Sonst Erlaubnis für ein Eintritt in deinen Stream unter 50er Dono. Nein, Alter, was? Oder? Sonst Erlaubnis für einen Eintritt in deinen Stream und a 50er Dono. Da das Thema offensichtlich nicht deutlich genug. Herr Bichler! Kruzifix! Bichler, Sepp, schreib's dir ins Boot ein! Wie? Ich hab net einmal gewählt! Ich wähl mit meiner Superschleue. So, 555 Nase ist gewählt. Ja, schreibst du mir ein Bichler ins Boot ein. Ja, weiß ich schon. Wenn man einmal anruft, dann kommen die anderen fünf auch aus. Ich weiß, wie das ist. Hilft net, für das hab ich dich eingestellt. Fotzen halten, aufschreiben, habe die Ehre. Bichler Sepp, merci dir für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Herr Gerwin, merci dir. Grüße aus Landau. Herr Langenecker, um das einmal ganz klar und deutlich zu kommunizieren. Wenn du mich mit Geld zuscheißt, sinkt proportional dazu die Wahrscheinlichkeit, dass du jemals in mein Spiel kommst. Warum? Weil ich mich, je mehr Geld du schmeißt, proportional dazu immer mehr fühl wie eine Nutte, wenn ich irgendwann sag, ja. Versteht man das? Ist das nachvollziehbar? Und weißt, was passiert, wenn ich den ersten einlad? Der mir irgendwann mal da ist, ein 50er, ja, spiel mit. Weißt, was dann passiert? Ich möchte das nicht. Ich möchte das nicht. Danke. Merci für den Fünfer natürlich trotzdem, was soll ich sagen, Alter? Wen haben wir nicht, hab ich jetzt irgendjemanden übersehen? Ein Nix hab ich übersehen. Nein, hab ich nicht. Ein Seitsching hab ich übersehen. Wo ist der Popoman-Buzzer? Der Popoman-Buzzer? Das, glaub ich, ist so ein Buzzer aus, wie heißt denn das Ding? Deutschland sucht den Superstar oder so, die schauen doch auch so aus, oder? Das ist raus! Ich weiß eigentlich gar nicht, warum ich mir das Ding bestellt hab. Hat 5,50 € auf Amazon gekostet. Beste Leben, Alter. Leute, jetzt chillt's halt. Was ist denn los mit euch? Riedlinger Xari. Kündigungsabfindung bekommen. Hashtag toss a coin to your Burger. Na gut, das ist aber, das geht auch, ist das eine, du, dann, wenn du Abfindung gekriegt hast, dann bist ja du gekündigt worden. Das heißt, es ist eigentlich gar nicht so gut. Toss a coin, sag ich, merci dir. I toss a F to you. Rodriguez! Jetzt haben wir schon Spanierin. Pass auf, du kriegst das Telefon, du kriegst erstmal die Babytröte und dann die Böbi-Trete. Die muss man kennen. Ja? Jeder, der da zuschaut, muss wissen, was die verdammte Böbi-Trete ist. Das ist die Böbi-Trete. Das ist die beste Trete von alle. Herr Bender, merci für die Mitgliedschaft. Dankeschön. Bussi aufs Nussi. So, Friends of the Sun, Ruhe ist jetzt. Donation Sounds sind jetzt aus. Ich mag halt mir, wehe, ihr zerstört halt wieder den scheiß Stream mit eine Donates. Dann krieg ich einen Vogel und geh einfach. Okay? So. Phase 1 erklärt. Phase 2. Ich weiß wirklich nimmer, der Stream, du weißt, der Stream heißt halt, wo zur Hölle waren wir eigentlich? Das heißt ja nicht bloß zur Gaudi, sondern ich weiß halt einfach nimmer, wo wir waren. Wo waren wir? Weiß das nicht irgendjemand? Irgendwo im Norden. Ich mein, so weit war ich auch schon. Herr Manninger, vergelt's Gott für den Zwickel. Habe Britzel. Merci dir. So, wo waren wir? Weiß das nicht irgendjemand? Wisst ihr, was wir da mit denen? Jetzt starten wir mal ganz leise im Hintergrund das Spiel. Das ist einmal das Erste, weil das sowieso wieder eine Dreiviertelstunde dauert zum Laden. Ich bin mir nicht sicher, was da langsam in den Arsch geht. Vielleicht ist es auch meine SSD, ich weiß nicht. Herr Beck, vergelt's Gott für den Drilling wieder. Alter, das ist ab sofort der Depth-Buzzer. Ja, dann kann ich mir aber in 2 Wochen einen neuen bestellen, weil dann ist er hin. Zwecks Überstrapazierung. So, jetzt pass auf, jetzt müssen wir mal das Spiel starten im Hintergrund. Währenddessen überlegen wir uns, wo wir überhaupt waren. Jetzt pass auf, jetzt zeig ich da irgendwas her, was keiner sehen darf. Ich weiß nicht, ich glaub nicht. DayZ-Map ist auf alle Fälle off. Langsam soll ich vielleicht auch mal den Link zu dieser DayZ-Map in meine Beschreibung rein, weil da fragen mich immer wieder Leute auf dem Discord: Hey, was war das für eine Map? Easy peasy. Herr Langenecker! Na, wie war das? Mittes Garage. Merci für den Zwickel. Bussi aufs Nussi. Herr Langenecker. Alles gut, Burger, das weiß ich doch, war bloß ein Spaß, Bussi. Tipp, stell auf deinen Campingkocher einen Topf oder Pfanne, dann scharrst du dir 12 Slots. Hab ich schon. Hab ich schon gemacht, glaub ich. Weil die drei Teile zusammengepackt werden können. Hab ich. Also ich hab zwei Töpf. Zwei Töpf, Alter. Wart. Und da glaub ich, ist an einem der Gaskocher dran. Bin mir nicht sicher. Mir haben doch en großen Gaskocher. Is der dra? Weiß ich nicht. Das werden wir jetzt noch gleich. Wir müssen sowieso einmal Inventar checken, weil ich hab nämlich kein, der letzte Stream war so lost, Alter. Ich weiß nicht mehr, wo wir hingelaufen sind, ich weiß nicht, wo wir waren, ich weiß überhaupt nichts mehr. Und da schauen wir jetzt nach. Ich möcht heit einen ruhigen Stream. Gemütlich durch die Weltgeschichte gurken, weil das, was am Montag schon wieder passiert ist, mit knapp 2000 Zuschauern, das war die komplette Eskalation. Ja. So, jetzt pass auf, jetzt müssen wir mal, is jetzt da mal DayZ da? Na, DayZ kackt natürlich wieder ab. Weil ich weiß nicht, was das Scheißdrecksspiel für ein Problem hat, da bleibt mein Mauszeiger über links oben im Eck hängen und dann geht nichts weiter. Das is sicher ein Scheißdreck manchmal, dass ich sag, Kruzifix, steck dir doch dann einen Finger in den Arsch und blas di auf! Spackenspiel! Hashtag Spacken, Spacken! So, spielen, mir klangen nix so, bis das Spiel startet. So, wo waren wir jetzt da? Herr Langenegger, merci, Herr Mittesgarage, merci. Merci an alle anderen für die Donates. Es war heit sogar relativ, hätt ich bloß mal mein Maul gehalten. Lucke! Und die Babytröte. Und die Babytröte. Die wird nie langweilig, Alter. Lucke! Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Lucke. Und merci für die Mitgliedschaft. So, Spiel start, welch Wunder, Alter. Kann man jetzt da mal umschalten? Nein, geht da, warum wird denn da schon wieder kein Spiel? Sag, ist alles schwarz. Alter, alles schwarz schon wieder. Ich seh schon den ersten wieder im Chat umeinander gurken. Nee, alles schwarz, du bist jetzt voll der Rassist. Ja, Spacken! So. Ausgetappt, Map aufgemacht. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Doch! Oh Wunder! So, Hashtag Map! Oh, ich hab die Ankündigung im Discord vergessen. Kruzifix. Weil ich grad im Vibra les. Fuck! Brav sein, nicht vergessen. Heit bin bloß ich da. Heißt aber nicht, dass ich deswegen einen Freifahrtschein habt, gell? Oh, Padre is on fire. Padre regelt das. Führt euch anständig auf, sonst gibt's eine Ludenschelle vom Padre. Er kriegt von mir die Genehmigung. Jetzt muss ich bloß noch schnell schauen, ob er so weise war und hat in die Ankündigung eingeschrieben. Ah, der Padre ist einfach top, schau dir das an. Padre, LeBron Squad, Reise ins Zauberland geht weiter. Was, am Padre kann ich mich halt einfach verlassen. Padre, good job, Alter. Press F in den Chat für den Padre. Bester Mann am Platz. Was ist mit dir jetzt wieder, Herr Maischberger? Kruzifix, Alter. Aus Niederösterreich, aber Alter, sonst, wenn der goldene Rahmen aufblitzt, da rechts unten aus dem Eck. Felix, merci dir. 25 Euro sind zu viel, aber wem sag ich das? Das ist auch nicht das erste Mal. Kruzifix, habe dritter Grüß Niederösterreich, sag ich, Grüß aus Niederbayern. Merci dir. Herr Haupt, merci für den Zwickel. Deri, lass dir gut gehen und kauf dir halbe. Das werd ich machen. Das sag ich dir, das werd ich machen, Michi. Vergeht's gut. So, kann man jetzt bitte schön die Map anschauen? Ich bin mir nicht sicher, ist das die Stadt, wo wir stehen geblieben sind? Ich weiß nicht mehr. Frag mich nicht, Alter, ich weiß es einfach nicht mehr. Ich glaub schon. Wenn ich mich richtig erinnere, dann sind wir letztes Mal da irgendwo in der Pampa umeinander gegurkt und an der Ridge da und dann da so auf und dann irgendwo am Map-Rand und, Alter, keine Ahnung, Alter. Und dann haben wir noch in die Stadt da eingegangen, da ist da die Kirche. Brudi, ich weiß nicht mehr. Ich weiß es einfach nicht mehr. Müssen wir rausfinden. Müssen wir rausfinden. Die Zukunft. Fix Late Night, was ist jetzt los, Alter? Ich krieg jetzt alle die Tröte, Alter. Das war die lange Tröte. Dafür ist es dünn. Die Zukunft, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre an die Zukunft! Herr Apokalypsos, habe Blatt, merci für den Fünfer. Herr Bayer, servus Bier, kurze Frage, eher Haxe, Leberkas oder Grillhähnchen? Das heißt, Kickerl! PS, ich mein, ein rauer Kickerl frisst keiner! Das braucht kein Grill vorn dran! Also, du bist der Ossi Oss. Der frisst den Kickerl vielleicht rau, noch lebendig, keine Ahnung. PS, Britt aus Sachsen und gönn dir ein paar Bier von dem Geld. Martin, merci für dein Fünfer, Bussi aufs Nussi. Ich sag dir ganz ehrlich, Schweinshaxen, gut okay, aber ein richtiges Schweines ist um Welten besser wie ein Schweinshaxen. Frag mich nicht warum, Alter. Ist einfach so. Ist einfach so. Dann kommt der Leberkas und dann kommt der Kickerl. Na? Schweines, Leberkas, Kickerl. Irgendwo zwischen Leberkas und Kickerl sind dann noch Weißwürscht und dann haben wir alles beieinander, was der Bauernpöbel hören will, und dann passt es. Ja? Das ist wie bei Baby-Mizis. Ja? Baby-Mizis im Internet bringen einfach Klicks. So ist es in der Bayern-Community. Du sagst, Weißwürscht sind geil, bam, bist morgen bekannt wie ein bunter Hund. Offensichtlich ist so. Mittes Garage, Map! Ja, ich weiß schon. Jetzt chillt's einmal. Leute, eine Ruhe jetzt mit Donates. Vielen herzlichen Dank. Schnauze jetzt, wir müssen herausfinden, wo wir waren. Ich tipp ganz. Jetzt kommt einer mit der Bambus-Donation. Kruzifix. Habe die Ehre, Harter Schnacksel wurde gesperrt. Was ist da los? Das ist nicht gesperrt, das ist bloß ab 18. Herr Bergmann, was ist da los, Alter? Was ist da los, Alter? Muss ich doch schnell schauen. Muss ich doch schnell reinschauen, weil das ist der zweite Kommentar, den ich da schon lese. Ist How to Schnackseln wirklich gelöscht? Das glaub ich nicht. Wo ist das? So, How to Schleudern. Haut Duschleidern hat keine Einschränkungen mehr. Das kann ich net glauben, Alter. Kann ich net glauben, das war mir ab 18. Bin mir net sicher. Wo is How to Schnackseln? How to Schnackseln is einfach bloß eingeschränkt und ab 18. Das heißt, wer net 18 is, hat ein Pech gehat. Hat ein Pech gehat, aber How to Schleidern is wieder freigegeben. Das is nett. Das is jetzt nimmer ab 18. Okay, darf man jetzt also wieder in jungen Jahren auch wichsen. Das is nett. Also, so Wichsen ab 18 is aber auch irgendwo eine Frechheit, ja? Frevelei an der Menschheit. Jetzt machen wir den Scheißdreck da mal zu, Ruhe is jetzt. Kinder, hört ihr das? How's the sound? Can you hear it? Is the sound very nice oder net? Bin mir net sicher. Is es in Ordnung? Lautstärke, Ton, ich mein, Musi, wir haben eben später keine Musi. Ich druck jetzt da mal auf Spielen. Hoppala, Moment, da muss ich umschalten, net, dass da irgendein Zipfel noch den, was Stream-Snipen is, das haben wir ja am Montag gesehen. Das erklär ich vielleicht heit auch wieder in unsere Noob-Sekunden oder Noob-Minuten, was Stream-Snipen is. The sound is very nice. Ja, es eskaliert auch schon wieder. Es hört auch net auf. Hast Cartwright, merci für den Euro. Warte, Owen Watts, merci für den 4000 km/h Kicker. Herr Langenecker, wegen dem Map-Rand, schau, ob du dort Zelte findest. Hab heute vier Zelte auf circa 2 Kilometer gefunden, alle am Rand und mit super Loot aus Military und Co. Ja, das is aber auch irgendwie dumm, sein Zelt mitten am Map-Rand zum Ding, weil das is zu einfach zum Finden. Brauchst du bloß gradaus laufen. Hast net ganz unrecht, dass wir da vielleicht mal schauen. Leute, hört's halt. Müssen wir uns konzentrieren. Da is die Türe offen, da machen wir erst einmal zu. Sicherheitscheck zu. So. Eine Ruhe is. Map! Ab in den Chat. Eine Ruhe is. Leute, danke schön. Lisa, danke schön. Bitte grüßen Haupt Michael von mir. Michi Haupt, Haupt Michi, der war auch schon ein paar Mal da. Hashtag geiler Typ. Da hat er recht. Hat's recht. Entschuldigung. Net ich, der Haupt Michi. Is ja wurscht. Der bekloppte Krampus. Gehen wir Schnitzel fressen, Alter. Darf ich auch nicht. Ja, gehört auch noch dazu irgendwie. So, Schnauze jetzt, jetzt wird gespielt. Ich möcht net nochmal dieselbe Scheiße haben wie letzten Montag. Kruzifix. So, Inventory Check. Wir machen erst einmal hier Third Person. Der LeBron is auf alle Fälle gut beinand. Wir haben ein wenig nass, ne, wie die Alte. Haben wir viel mit Trinken, haben wir viel mit Essen, Temperatur is gut. Blut steigt noch. Wir haben letztes Mal ein bissel aufs Maul gekriegt, da haben wir wild in der Weltgeschichte umeinander geschossen und haben ein paar Zombies umeinander gepümmelt. Und unser Leben is auch gut. Ne? Mal kurz lusen. Wie is der Sound bei euch? How's the sound bei euch? So der Umgebungssound, das leichte Rauschen von den Bäumen und so, wenn das in Ordnung ist im Vergleich zu meiner Stimme, dann bin ich zufrieden. Wunderschön. Wunderschön. So, Inventory Check. Wir haben ja voll bis oben hin. Wir können uns nimmer rieren. Wir müssen irgendeinen Scheißdreck weiterbringen. Dann an den Herrn Langenecker. Siehst, da steckt er schon dran. Da steckt er ja schon dran, Alter. Da steckt er ja schon dran, Alter. Da steckt der Gaskartuschen-Sepp, der steckt da schon dran. Zwei Hähnertöpfe haben wir noch dabei. Dann haben wir immer noch nicht rausgefunden, wie wir zuhauen. Ich weiß eigentlich gar nicht so recht, was wir eigentlich deren. Ich sag das, wie es ist. Ich weiß eigentlich gar nicht so recht, was wir deren. Wir haben so viel Scheißdreck dabei, dass ich nicht weiß, wohin damit. Sag ich dir, wie es ist. Wir müssen mal tauschen, tauschen. Haufenweise Essen, Alter, schau dir das an. Haufenweise Essen ohne Ende und verwerken kann das kein Mensch nicht. Wir müssen mal das weg tun. Tu die Gickerltöpf weg. Weil wir's einfach nicht brauchen. Ich sag das, wie es ist, das ist schad drum, ich weiß eh, wie es ist. Ich weiß eh, wie es ist. Ja, es hilft einfach nicht. Hashtag Press F for Respect für den Gickerl, der sterben hat müssen. So, wir haben keinerlei Platz, Alter. Wir haben ja nur die Kräutertinktur. Weißt was, fick dich mit deiner Kräutertinktur, fick dich mit deinem Morphin-Scheißdreck, braucht keine alte Sau. Hacke, was haben wir mir zwei Hacke, Alter? Das ist eine Hacke in meiner Jagerjacke und unsere Händ. Schmeiß das weg, was machst du denn damit? Was machst du damit, bitteschön? Was ist das? Tu das in den Rucksack rein, so, schön. Dann, was haben wir da? Leute, eine Ruhe jetzt. Austrian! Die hab ich schon fast ein wenig vermisst. Servus! Hat er was für die Musikschule tun müssen? Ja. Darum bin ich so spät. Schönen Gruß aus Österreich. Schönen Gruß aus London, Alter. Wie ausgemacht, heute zwei kleine Bambus da noch. Ja, geht schon, ja, geht da. Einen schönen Stream. Natürlich war's das mit die 50 Kleinen auch, glaub ich. Ich hau dir noch keinen Nosch, ich sag das, was ist. So. Was? Friss, bevor du es wegschmeißt. Alter. Der Manuel Moser schreibt, ich soll die Gickerltöpf fressen, bevor wir's wegschmeißen. Deren Ruh! Deren Ruh! Hä? Mehr damit! Mehr mit den Ruh, mehr damit! Lass mich! So, dann, berechtigte Frage an den geht ja die nix so. Warum haben wir drei Messer? Schmeißt das angenutzte Küchenmesser weg, braucht keine Sau. Zwei Messer behalten wir uns. Ja, man weiß ja nie. So, Essen, da ist Dosen. Alter, wir haben so viel Zeug, Alter, mit da Dosen, Dosen, überall Dosen. Töpf und Dosen, Töpf und Dosen. Brathahn, sollen wir die Brathahn? Nein, wir braten da jetzt nicht lang umeinander, wir brauchen nichts braten, wir haben so viel Scheißdreck, dass wir nicht wissen, wohin damit. Da brat ich nix. So, jetzt pass Obacht. Mir haben gesagt, ein ruhiger Stream. Ich sitz seit einer Viertelstunde da und schrei umeinander wie ein Vollidiot. Also, pass auf. Mir haben doch da irgendwo so einen, ja, der Trockensack. Der Trockensack ist wichtig. Es ist ja generell wichtig, dass der Sack immer trocken ist. Ja? Regel Nummer 1, mach den Sack trocken, Alter. So, den räumen wir jetzt einmal aus, damit der leer ist. Ja, ein leerer Beidel an die Damen, ein leerer Beidel erspart euch sehr viel Stress. So, der ist auf alle Fälle leer. Was tun wir da rein, ist die Frage. Was haben wir da? Verpackte 380er Mun, das ist jetzt, ja, mal auf alle Fälle Zündhölzel. Wieso geht denn das wieder nicht? Zündhölzel tun wir da mal rein und dann tät ich sagen, weißt du was, in dem Trockensack? Ich weiß nicht, was wir da rein tun. Ich sag das, wie es ist, ich weiß es einfach nicht. Was haben wir da für Mun oder Leichtspormun? Die tun wir da auf. Wir machen jetzt, wie wir es letztes Mal schon probiert haben, in unsere taktische Weste, da tun wir mal das ganze Weaponry Gear rein. Das heißt, so Schalldämpfer, Visiere, ich weiß eigentlich gar nicht, warum wir die Visiere dabei haben. Scheiß auf die Visiere, Alter. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Visier! Schalldämpfer lassen wir um. So, dafür tun wir das Trinken in den Rucksack rein. Zack. Herr Langenecker, Essen hebst dir auf, was fertig ist. Nägel, wennst kein Base willst, weg. Ja, haben wir's schon. Ja, bla, bla, bla. Morphin unbedingt mit. Gut, hören wir auf ihn. Küchenmesser tät ich auch weg, nimm bloß die Mun und Visiere für Waffen mit, die wo du so selber hast. Ja, Brocken, but okay. Welcome to the squad. So, a Ruh is jetzt. Leit, a Ruh is jetzt mit Donations, mir spielen jetzt. Und ich spiel jetzt auch einfach dahin. So schaut's aus. Morphin, hast vielleicht nicht so ganz unrecht, kann uns vielleicht mal den Arsch retten, aber ich glaub, wenn's drauf ankommt, denk ich nicht dran. Mister Brocken, welcome to the squad übrigens. Danke für die Mitgliedschaft. Jetzt pass auf. Dann, jetzt tun wir mal, nein, nicht tauschen, tauschen können wir's nicht. Den haben wir den Trockensack, den können wir den, genau, der passt wieder nicht rein, okay? Dann machen wir jetzt so, dann machen wir so. Okay, das schaut gut aus. Tun wir das da her. Dann tun wir unsere Chlortabletten. Die tun wir da rein. Multivitamintabletten lassen wir da. Dosenöffner, das ganze Futterklump, das tun wir alles. Nee, das können wir alles nicht da wieder. Was darf denn theoretisch nicht nass werden? Ich mein, der Trockensack hat den Sinn, dass das Zeug da drin halt nicht nass wird, wenn's regnet. Das ist einmal, Zündhölzel ist einmal ganz wichtig und der ganze Rest ist eigentlich scheiß wurscht, wenn's mich fragst. Wenn du mich fragst, aber wir brauchen halt ein bisschen einen Platz im Inventar, damit wir neue Sachen mitnehmen können. Vor allem, wenn wir uns auf die Suche nach einem Auto machen. Da ich immer noch nicht weiß, wie man zuhaut, das scheiß Bajonett für die Mosin. Fick dich, Alter. Braucht keine alte Sau. Ja, geh mit dem Hacke her, der schlagt Zombies so, wird schon passen. Der Mac Grunz schreibt: Kann man Ersatzkleidung mitnehmen? Wenn ja, dann in den Trockensack. Ja, stimmt. Kann man machen. Aber ja, Kleidung braucht relativ viel Platz für das, was es bringt. Deswegen brauch ich keine Ersatzkleidung. Ich bin ganz zufrieden mit meiner Kleidung. Da tu ich lieber noch die Dosen da, das Essenszeug in den Rucksack, damit sich da hauptsächlich halt einfach Consumables drin aufhalten. Das heißt Verbrauchsgüter wie zum Beispiel Dosen, Essen und so weiter und so fort. Multivitamintabletten, kriegen wir die auch noch irgendwo unter? Nö. Na gut, dann hilft's nicht. Dann machen wir das so. Das machen wir so. So. Wieso geht das da nicht um? Geht da um. Na gut. Machen wir so, dann haben wir da einen großen Platz. Den Hammer nehmen wir mal mit. Ich weiß nicht, brauchen wir einen Hammer? Brauchen wir einen Hammer? Brauchen wir einen Hammer zum Auto zusammenbauen? Legen wir uns als Ziel fest, wir mögen ein Auto bauen. Auto zusammenbauen. Dann langt uns der Inventarplatz sowieso nicht, das sag ich dir gleich schon. Das ist einmal das Allererste, was mir einfällt. Schauen wir mal, was da drin ist. Ah, da haben wir die Messerscheide. Scheide. Ja, und haufenweise Munitionstüten drin. Das nehmen wir mal mit. Eigentlich sollte man die ganze Mun wegschmeißen, für die wir keine Waffen nicht haben. Wir haben eine AK und eine Mosin. Brockenbart, okay, merci für den Zwickel. Wir haben eine Mosin und wir haben eine AK. Das heißt, wir brauchen 7 62er Mun und 5, was ist die andere Munition für die AK? 5,56 mal 45 Mun. Alles andere kann man eigentlich wegschmeißen. Die 308er Mun, ich weiß eigentlich gar nicht, warum wir die dabei haben. Eine Win Mun, was ist das für Winchester? Ich hab keine Ahnung. Sollte man eigentlich wegschmeißen. Hammer nur für Base. Nice to know. Auf Wiedersehen, Herr Hammer. Scheiß auf den Hammer, Alter. Leute, hört's halt jetzt auf. Brockenbart, okay, merci dir. Ruhe jetzt. Schmeißt man gnadenlos weg, was wir nicht brauchen. Was haben wir in der Mosin für Mun? Weiß ich nicht auswendig. 7 62er, ich mein, das weiß ich, aber da gibt's eine bestimmte Unterart von Munition, mal 54 Millimeter. Das heißt, das da, weg. 9 mal 39 Millimeter, weg. 308er Win, weg. 7 2, ja, das ist Mosin-Mun, können wir behalten. 45er ACP-Mun, weg. 7 62 mal 39 Leichtspormun, weg. Was hammer da? Kiste 72. Oh ja, das is Mosin Mun im Packel drin, die kenne mer brache. 380er Mun weg. 72, ja, nochmal Mosin Mun, kenne mer die stapeln? Ja, kenne mer stapeln, da schau. Hier, da hammer alles, da hammer alles beinand. Oh, 45er 39 Millimeter Mun, die dun mer uns einmal da eina, weil die müssen mer auspackeln und in unser AK-Magazin eina da, damit mer ein volles Magazin haben, falls es drauf ankommt. Dann hammer da nochmal 380er Mun, so, wer die Schupfer findet, Alter, der freut sich wie ein Schnitzel, der kann umeinander ballern wie ein Vollgasnarrischer, wenn er die richtige Waffe hat. So, schauen mer da nochmal rein. Da hammer bloß das Messer drum, das is jetzt nicht ganz so wichtig. Und nur ein paar Streichhölzl, die dun mer dann wieder in den Trockensack. Unsern Verband, mei, den kenne mer mal da drin lassen, der braucht nicht nass werden. Und Tetra, was is das? Tetrazyklin-Tabletten, die hab ich schon wieder total vergessen. Naja gut, da hammer noch 380er Mun, braucht keine alte Sau. Kenne mer so mache, kenne mer so mache, kenne mer so mache, kenne mer so mache, kenne mer so mache. Dann hammer da ein bissl mehr Platz, dann kenne mer unsere Multivitamintabletten nämlich da noch runner dort. Is auch consumable. Dann mache mer so. Tauschen, Zündhölzl dun mer in den Trockensack. Was dun mer noch in den Trockensack? Ich weiß es nicht. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was da noch reinpassen jetzt, was nicht nass werden darf. Eigentlich nix, Alter. Eigentlich nicht. Wieso seh ich halt eigentlich schon wieder nicht, wie viele Leute das zuschauen? Weißt, das geht aber einmal und einmal geht's nicht. Das nervt mich. Kann mir mal jemand auf YouTube schreiben, wie viele Leute da sind, und jemand auf Twitch, wie viele Leute da sind? Damit ich einen groben Anhaltspunkt hab. Da seh ich nicht einmal mehr, wie viel, da seh ich nicht einmal, ob's überhaupt noch geht. Weißt, theoretisch fällt der Stream aus, ich spiel eine halbe Stunde und keiner ist da. What is this? Ja, 223 auf Twitch, das ist für mittlerweile ordentlich. Leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am Arsch, Alter. Erstmal merci an die Twitch-Generation. Schau mal, wie lang das YouTube braucht, bis sie antworten. Ich hab immer noch keine Antwort auf YouTube. Habt ihr immer noch eine Minuten Verzögerung, kann das sein? Herr Langenecker, tu dir deine Medikamente in dein Medikit oder in TRS. Generell sollten Sachen wie Stofffetzen, Schleifstein nei, sonst werden sie schneller Schrott. Sag ich doch, Mun weg, die du nicht brauchst. Ja, passt. Siehst das? Alter, YouTube reagiert halt original immer noch nicht. Weißt was? Ja, jetzt hab ich die erste YouTube-Reaktion. Also habt ihr immer noch ein Delay drin, das werden wir mal kurz ausstellen. Das ist einmal amtlich. Das müssen wir machen. Ah, muss ja mal. Gehört gemacht. Ich hoff, dass da nicht mehr die Einstellung vom Montag drin ist. Hab ich übersehen. Haben wir das erste Mal gemacht. Ah? Muss ich schauen. Da muss ich schnell schauen. Jo, Birger, wir haben Verzögerung circa 30 Sekunden. Ah, das war immer, ja, wird nicht ganz klar, ich hab da Minuten eingestellt. Mach jetzt da mal keine Verzögerung und niedrige Latenz und ich hoff, dass er's einfach frisst. Ich hoff, dass es besser wird. Ja, das war der Warzone-Delay, der wo aber leider auch zu wenig war. So. Hammer schon wieder da. So, wie schauen mer aus? Wenn du sagst, der Schleifstein, der nutzt sich ja ab, wenn er einfach da drin ist, dann dun mer den da ein. Sag ich dir, was ist, dann dun mer den aber in die harte Box, Alter. Heart-shaped Box! Das ist aber herzförmige Box dann und nicht. Ja, dun mer das da rein. Sewing Kit dun mer da rein. Vielleicht kriegen wir die Lederbox da rein? Ja, da müssen wir, weißt was, das Sewing Kit, das lassen wir da. Machen wir so. Lederding dun mer da rein, haben wir mehr Platz. Und da machen wir so. Haben wir gleich einen ordentlichen Stash mehr Platz. Was haben wir da für einen Scheiß? Verpackte panzerbrechende 9 mal 39 Mun. Weg mit dem Schrott. Tu den Scheißdreck weg, weil wir ihn nicht brauchen. Wer braucht das bis dahin, wenn ich ein AK hab? 308 Mun weg. 5 45er Mun, die lassen wir mal da. Die können wir vielleicht in unser Magazin rein tun, das müssen wir halt nachladen. Okay, dann schaut das eigentlich ganz akzeptabel aus. Da ist noch Essen drin. Die Munition in den Dinger, weißt, was ich dir sag? Geht Munition kaputt, ja, ich lass mir die auch mal lieber in der Box drin. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Brudi, das sag ich dir, was ist. Lass die mal lieber da drin. Machen wir so. So, den Dings. Wie schaut's in der anderen Box aus? Haben wir da noch Platz? Da haben wir noch Platz. Schau hier. Da ist alles voll mit Verband und was weiß ich. Wie schaut's da drin aus? Da können wir noch ein bissl was rein tun. Können wir noch ein bissl was rein tun? Ich weiß es nicht. Dun mer Sewing Kit einmal noch rein und ein Dings dun mer noch rein und dann haben wir da ordentlich Platz. Ja, schaut doch ganz gut aus. Brudi, schaut doch ganz gut aus. Das dun mer da her. Die zwei Messer dun mer da her mit der Munition. Schauen wir jetzt gleich. Rufus, Nägel für ein neuer Basi, Alter. Hat er nicht ganz unrecht. Hat er nicht ganz unrecht. Eine Box Nägel nehmen wir mit. Eine Box Nägel nehmen wir mit. Die hat schon noch Platz. Die nehmen wir mit. Wenn wir einen Baseballschläger finden, da hat er recht. Angelhaken! Ah, das ist meine Lebensversicherung. Der Angelhaken ist Lebensversicherung, Alter. Wenn wir keine Viecher finden und nix, na, dann den lassen wir drin. Ah, lassen wir drin. Ah, den nehmen wir mit. Der braucht keinen Platz nicht, der hat kein Gewicht nicht, das passt schon. So, jetzt pass Obacht. Schalldämpfer für Pistolen, ja, den nehm ich schon mit und die Sniper-Visiere für die anderen Waffen, die nehm ich mit. Sag ich dir, was ist, die nehm ich mit, weil hernach findet man die Waffen, die wir brauchen können. Dann so ein Sniper mit dem Visier, oder, da kann man schon mal in sehr viel reinluren. Schauen wir mal. So, jetzt pass auf. Jetzt legen ma des Teil wieder weg. Des legen ma jetzt da rein und backeln ma unser AK aus. Die hamma auf zwei. Dann schauen ma, des seht's ihr net, des steht hinter mir, des is jetzt aber aa net so super wichtig. Da sin 24 Schuss drin offensichtlich. Des werren ma überprüfen. Hamma unser AK in de Händ, außer mit em Magazin. Zack, zack. Nehmen ma in die Händ. Kann ma des jetzt irgendwie prüfen? Nein, des is, ja, 24 Schuss von 30. Schau dir des an. Dann nehmen ma doch die, passt die da rein? Nein, wieso passt die da net rein? Ah, 5,56 mal 45er Mun. Des heißt, mir kennen die 5,45er Mun da gar net brauchen. Ja, Brudi, dann hilft's halt aber aa net. Dann müssen ma's wegschmeißen. Weg mit em Schund! Was soll ich machen, Alter? Weg damit, Alter. Ha? Weg damit, Alter. Herr Kulzer! Messerscheide an Gürtel und Messer rein. Hashtag Pro-Tipp. Ja, da hast du recht, aber ich hab kein Gürtel. Ich hab einfach immer noch kein Gürtel net gefunden. Ja, hab ich schon dran gedacht. Aber gut, dass du das sagst, weil ich hätt schon wieder vergessen, dass das Teil an den scheiß Gürtel anikommt. Na, tu die 9x39 Millimeter Mun weg. Wo? Wo is die noch drin? Hab ich die noch irgendwo? Wo? Hab ich die noch irgendwo? Weiß ich net. Auf alle Fälle tun ma jetzt das Magazin wieder rein. Zack. Wunderschöne Sache. Gut schauen ma aus. So, jetzt müssen ma außerfinden, wo ma sin. Jetzt rennen ma einfach mal in der kleinen Stadt, wo ma sin, ein bissel umeinander. Merken ma uns, was da so is. Stellen ma uns in eine Bude ein und ab dafür. Okay? Ich hör da draußen schon Zombies grunzen. Weißt, dass eh was is. So. Was is unser Ziel heit? Auto, Ghillie. Dazu müssen ma eigentlich an die Küste. Das heißt, der Ghillie is schon noch ein bissel entfernt von uns. Oh, Hacke außer, da vorn steht da ein Zombie. Oh, da stehen mehrere Zombies. Passen ma auf, dass ma uns ein bissel orientieren können. Keine Ahnung. Schauen ma mal, was da so drin is. Ja, einfach mal ein bissel umeinander looten. Jetzt kann ich auch wieder ein bissel länger laufen. Das is viel besser, viel besser. Jetzt schlagen ma mal einen Zombie-Sepp. Is das der Ernst, oder? Marvin. Hat's die schon? Hat's die schon? Wo is der Zombie-Counter? Ab in den Chat. Herr Langenecker, pack dir am besten Sachen in einer Reihe in die Kisten, wie zum Beispiel Munkiste, Nachladen geht auch, wenn es in den Kisten ist. Sortier deine Boxen nach Health, Ausrüstung, Nahrung. Ja, das is ja grundsätzlich der Plan. Hab ich da vorne, is das da vorne ein Auto? Uns friert. Warum friert uns, Alter? Herr Langenecker, merci dir. Das is auch grundsätzlich der Plan. Ich glaub, dass ich das jetzt auch ganz gut beieinander hab. So Inventarcheck, so alle in jedem Stream, der schadt net, damit ma, wenn's drauf ankommt, auch relativ schnell das Zeug beieinander hat. So, jetzt triggert ma wahrscheinlich den Zombie. Jetzt gehen ma mal da an das Auto hin. So, auch ruhig jetzt. Lenkt's mich ja net ab mit Donations oder sonst was. Wenn ich mit einer Donation stirb, dann. Uh, Nähset. Da schau hin. Wo hamma das? Jetzt hamma soweit. Wo hab ich das hin da? Wegschmeißen. Das Neue mitnehmen. Passt ja. Was hamma da? Machst du mal auf. Liegt da was Schönes herin? Nö. Okay, wir hamma da in einer relativ kleinen Ministadt. Was is das da? Das is net recht groß. Waren ma da schon drin? Bin ich mir net sicher. Nein, waren ma noch net. Oh, da liegt was. Naja, Buckshots. Scheiß drauf. Scheiß auf die Buckshots. Ich weiß schon, der Herr Langenecker springt jetzt gleich wieder im Dreieck. Jetzt erschlagen ma mal noch den Zombie. Vielleicht hat der noch eine Dosen Futter dabei oder so. Schau mal, wo is denn der Teufel? Da gehst her. Brudi, wo is er denn jetzt hin? Da is er. Ja, hab dich schon gesehen. Halt dein Maul! Easy. Na, hat nix dabei. Hat nix dabei, der Grippe. Jetzt muss ich bloß einmal schauen, was das da für eine kleine Ansiedlung is. Die müsste doch eigentlich ziemlich einfach zum Finden sein. Jetzt pass auf. Achtung. Achtung. Jetzt legen ma uns da mal so her. Map! Was is denn das? Das war, Gott sei Dank wird da mein Streamschlüssel net angezeigt, sonst hätt ma jetzt scheißen Tag gehabt. Map! So, wo sin mir da? Irgendwo in einem kleinen, ja, das da schaut doch ganz akzeptabel aus da. Ha? Das da is doch. Herr Langenecker! Und schau immer in Kleidungsstücke und Rucksäcke, da sind gern Sachen drin. Ab und an auch dort von Spielern versteckt, die es nicht brauchen. Ja, wenn einer einfach da liegt, gell? Ja, das is vielleicht gar net so blöd. Schauen ma mal. Ich weiß genau, wo ma sin. Da sin ma. Da steht nämlich das Auto, das ma grad gelootet haben. Was auch ein sehr guter Indikator is, das graue Ding is quasi ein Land Rack. Das bedeutet, glaub ich jetzt, bitte korrigiert mich, um Gottes Willen, das is quasi ein Auto, wo ein Loot drin is, aber das Auto kannst du net zusammenbauen. Dafür is das orange markierte Auto. Was is das da? Police Car. Und das orange markierte Auto da herum is quasi ein Auto, das man zusammenbauen kann und dann fahren kann. Wreck heißt Wrack. Das stimmt. Das weiß ich aa grad noch. So, die Frage is, wo ma mir jetzt hiegängen. Ich dät vorschlagen, wenn ma mir unsern Ghillie Suit bauen wollen, dann müssen ma eigentlich, ja, Seen und vor allem die Küsten abklappern. Zur Küsten is a sehr weiter Weg. Da wern ma halt net hiekommen, sag ich eich gleich schon. Darum dät ich einfach systematisch weiter looten. Ja, in den Osten, da kommt dann noch mehr Military Base, ob ma uns da durchtrauen. Ja, sollen ma Richtung der Military Base gehen? Dann bahnen wir uns jetzt den Weg da in den Osten, der Straße entlang, zu den ganzen Garagen. Da is vielleicht a Laster, ja, den ma zusammenbauen können. Und ein Haufen so Garagen, Holz, das is ein Holz, das is ein Holzarbeiterding. Dann gehen ma weiter nach Kamensk. Schauen ma da ein wenig durch. Gibt's da irgendwas? Nein, ja, da kann's aa ein Auto geben. Und dann gehen ma weiter nach Osten in die Military Base. Hört sich das nach einem Plan? Ich weiß net. Herr Stadelbauer, auf zur, was, zur Tanga-Jagd? Wie kommst du zur Tanga-Jagd, Alter? Ich weiß nicht, was du mit der Tanga-Jagd meinst, aber merci für deine 55, Bussi aufs Nussi. Und da dät ich sagen, ja, die haben nicht lange umeinander und los geht's, oder? Wo is Osten? Brudi, wo is Osten? Kompass außer, Kompass auf, machen wir uns auf die Reise. LeBrons Zauber auf die Reise ins Zauberland, Alter. Diese Richtung, außer und hinter die Bude, kriegen wir hin. Das kriegen wir mir hin. Los geht's. Und ein bissel Action in der Military Base. Vielleicht kriegen wir ein bissel Action in der Military Map! Ich weiß nicht, Entschuldigung. Scheiße, das is Osten. Ja, ich kenn mich schon wieder nicht mehr aus, das is Osten. Ja, werd ma schon wieder vorbeigelaufen. Oh, die Sonne geht übrigens unter. Jetzt müssen ma die Straße finden, die da. Oh, was liegt denn da umeinander? Ah, dann machen ma lieber mit dir zu, damit mein Loot verschwindet. So, da hinten is die Stadt. Jawohl, jetzt können ma wieder ein bissel laufen. Das passt. Was auch immer nicht schaden tät, is, wenn ma ein bissel einen kleinen Rucksack finden. Na, da is die Military, is schon nicht schlecht. Der große Rucksack, schön und gut, aber was, die Sonne geht auf. Nicht in Osten, die haben dort nix. Was, wieso nicht in Osten? Freilich gehen ma in Osten, die haben schon was. Wirst das sehen, die haben schon was. So, los geht's. Laufen die mal. Laufen, laufen, laufen. Hashtag Map ab in den Chat. In der Zwischenzeit können ma ja wieder ein paar so grundlegende Noob-Fragen beantworten. Was heißt Noob-Fragen? Hört sich so abwertend an. Irgendjemand hat immer mal angefangen, ich hab auch irgendwann einmal angefangen und nicht gewusst, was Loot heißt und so. Was haben wir da vorher gesagt? Über was wir schweigen? Stream snipen. Was zur Hölle ist Stream snipen, Alter? Wen haben wir jetzt da? Mittis Garage. Über Konsole total zach und ich find nie brauchbare Sachen. Haben wir eh letztens geschrieben, wie. Ja, stimmt, du hast mir geschrieben, weiß ich noch. Ja, Konsole, glaub ich, ist nicht ganz einfach, aber das Spiel ist gleich. Ja? Also der Loot ist bei mir auch nicht besser. Wenn du am Anfang mitgekriegt hast, da bin ich auch sehr oft verreckt. Und du verhungerst halt einfach gnadenlos, wenn du diesen Break-Even-Point Okay, auf Shift kann man übrigens auch, da sind Zombies vorn. Ich bin noch so weit weg von dem Ding da vorn, dass ich nicht sagen kann, ob ich die Zombies triggert hab. Okay. Leit, Konzentration. Herr Langenecker, merci, a Ruhe is jetzt. Bei der Military sollte eine Base in der Nähe sein, also pass auf, die is nicht nett. Oh. Ja, wir werden sehen. Irgendwann muss der LeBron einmal ins Gras beißen, das hilft eh nicht, oder? Wir werden sehen. Wir werden sehen. Augen auf beim Basic-Kauf. Und so weit haben wir von der eine wirklich scheiß God Rays, Alter. Tu das weg, weil ich seh. Tu das weg, weil ich. So, was ist Stream Snipen? Wir sind da ja auf einem offiziellen, öffentlich zugänglichen Server. Ja? Und andere Spieler, und ganz ehrlich, haben wir früher auch gemacht, streamen DayZ, sagen, auf welchem Server das sind, ich geh auf den Server, such die und erschieß die. Einfach aus Langeweile. Ja, ich kann's sogar irgendwo nachvollziehen, weil ich hab's auch gemacht. Brauchen wir nicht rundum schmatzen. Ist absolut ehrenlos, brauchen wir auch nicht rundum schmatzen. Aber das ist Stream Snipen. Das heißt, du weißt genau, wo ich bin, wann ich wo bin. Oh. Instant-Munition gefunden. Cowboy-Hut, können wir auch brauchen. So, jetzt schleichen wir da mal ein bissel so umeinander, damit wir da nicht jeden Zombie triggern. Aber, Herr Langenecker! Also, Herr Langenecker hab ich schon gelesen, passt schon. Er ist jetzt mit Donations, jetzt sind wir ein bissel leise, weil da kann jemand sein. Es sind zwar sehr auffällig sehr viele Tieren zu, aber das muss nichts heißen. Gibt mit Sicherheit Leute, die umeinander gurken und wie kann man die Luft halten? Steuerung. Bin ich nicht gewohnt. Bin ich nicht gewohnt. Was haben wir da? Ein Entfernungsmesser ist nicht schlecht. Den nehmen wir mit. Den kann man fürs Snipen, kann man das brauchen. Silky B schreibt: I love streaming this game. Oh, da is a Bass drin. Mister Silky, me too. Okay, da is a Bass drin. Kann ma da irgendwie a bissel drüber luren? Kann ma da? Ja, das heißt gleich noch viel mehr, dass jemand da sein kann. Chillen. Vor allem oben drin sitzen, der braucht bloß warten, bis ich irgendwo Sekunden irgendwo stehen bleib. Und dann bin ich halt gefickt. Darum werden wir uns da so schnell wie es geht wieder verpissen, sag ich euch, wie es ist. Ich glaub nicht, dass wir da irgendwas. Haben wir den Zombie jetzt gepullt? Kann man das da aufklauen? Nö. Wo is denn der Zombie? Wo rennt denn der Zombie hier, Alter? Geh mal da außen, Lieber. Ich trau dem Frieden nicht, das sag ich euch, wie es ist, Alter. Aber die Zombies, die da drinnen, die müssen eigentlich triggert sein, wenn da jemand war. Wir gehen jetzt da weg, so schaut's aus. Gehen wir jetzt da weg. Kann auch natürlich a lang verlassene Base sein, is auch klar. Da nicht Holz, da sind so Holzhaufen und aus denen kannst du halt ziemlich, ziemlich einfach dann a Base bauen, weil das Holz einfach in sehr rauen Mengen verfügbar ist. Und deswegen ist da halt a Base. Das ist eigentlich nur Dings, das muss nicht heißen, dass da Spieler sind. Wir verpissen uns jetzt halt einmal, ich tu mir ein Ding, einen Kompass hier weiter nach Osten. Der Straße nach, da können wir nichts falsch machen. Im Waldstückerl bleiben wir kurz stehen. Da meine ich, ist einer. Ich hab keinen gesehen. Sag ich dir, was ist. Was ich aber krass find, ist, ihr schaut euch diese Videos, also mein Stream wird zu einem Video danach irgendwann. Und dann schreiben mir Leute, Alter, du hast halt bei Stunde 1, Minute 5 eiskalt einen Spieler übersehen. Da lauft's mir jedes Mal eiskalt den Bugel runter, wenn's dann wirklich wahr ist. Bitte sagst, du musst deine Hosen nähen und auswinden, damit du nicht mehr frierst. Herr Pretender, da sagen Sie nichts Verkehrtes, das ist richtig. Aber das mach ich jetzt nicht da 5 Meter neben der Base, wo mir vielleicht jemand zuschaut. Sondern da gehen wir mir ein Stückerl weg. Behalten wir die Scheiße da mal im Auge. Könnt ihr euch noch erinnern, wo wir vor die Wolf weggelaufen sind? Da ist eiskalt hinter uns ein Spieler im Wald gestanden. Das hab ich erst im Video gesehen dann. Da hab ich mir schon gedacht, Alter, und ich bleib mitten Open Field einfach stehen und verbind meine Kratzer. Der, wenn wollen hätte, hätte er uns umbringen können. So. Jetzt tun wir mal das da so. Jetzt legen wir uns da mal hin. Hose nähen. Da sagst du was Richtiges. Hose nähen. Achtung. Dazu. Nähkit. Raus. Leute, aufhören jetzt mit der Donaterei. Der hat dich nicht gesehen, er ist Richtung Base gelaufen. Da war kein Spieler, verzählt so einen Scheiß jetzt nicht. Psst. Das ist ganz einfach Spiel. Wenn ich ihn nicht sehe, sieht er mich auch nicht. Ein Ruhe ist. So, Dings außer Jacke. Jacke, was man so, Jacken ist abgenutzt, was mit der Hosen, die taktische Weste ist beschädigt, die kann man eigentlich auch richten. Jacken ist nur abgenutzt. Was ist mit der Hosen? Da ist beschädigt. Jetzt nehmen wir mal die, kann man die nicht tauschen? Kombinieren, flicken. So. Sitzen wir da mit den nackerten Unterhosen. Was ist eigentlich mit unseren Schuhe? Die haben auch voll im Arsch, schauen wir die so rein. Da war einer, definitiv. Lasst mich bloß in Ruhe, ne? Ich warne euch. Lasst mich bloß in Ruhe. Westen in die Hand nehmen. Kann man die nähen oder braucht man da das Lederding? Weiß ich nicht. Müssen wir probieren. Wo ist das Nähset? Da ist das Nähset. Nein, kann man nicht. Den wir da, ja. Tauschen. Wo hab ich das Ledernähset rein da? Dann war halt ebber dotten. Ich sag ja, der LeBron hat mehr Dusel als Verstand, der kann net sterben. Wenn ich die Leit net seh, sehen se mich aa net. Der kimmt und geht, was? Der kimmt und geht dir nach. Ja, Herr Lili, das is zu billig. Andi, vielleicht war's der Herr Langenecker. Ja, ich bin mir manchmal net so hundertprozentig sicher. Ich sag das, wie's is. Das is wahrscheinlich aa der einzige Grund, warum ich noch leb. So, jetzt merk auf. Ich muss, glaub ich, mal offstream den Server wechseln, hab ich schon gesehen. So, wir schauen mal wieder gut aus. AK aus. So, Map. Wir haben jetzt da nach Westen gegangen. Müssen wir's ein bissel schicken. Jetzt haben wir da herum am Ende der Straße. Jetzt gehen wir leicht südöstlich nach Krasnoe, da müssen wir eigentlich ein Autowrack finden und eine Bude. Was für eine Bude? Eine Bude. Einfach Richtung Südosten, da müssen wir schon was finden. So, wo ist der Kompass? Wo ist der Kompass? Südosten, diese Richtung. Auf geht's, bevor der Spieler auf dumme Ideen kommt und umdreht. Oh, Map! Ja, ich weiß schon. Jedes Mal übrigens, wenn ich die Map vergiss, müsst ihr Stamperl saufen. Wie wär's damit? Na, mittlerweile können wir wieder richtig sprinten. Das ist richtig, richtig nicht schlecht, Alter. Nicht schlecht. Hosenzwiebel, was für Hosenzwiebel, Alter? Ich schau mich bloß ein bissel um. Na, essen müssen wir mal was. Hab ich grad erspäht im Augenwinkel. Es ist halt auch unfassbar schwierig in diesem, noch nicht so geraschelt, in diesem Wald irgendjemanden zum Spotten. Jetzt sind wir wieder bei den Noob-Fragen. Was heißt spotten? Jemanden zum Entdecken halt, ja? Wenn da jemand neben mir läuft oder wenn mich jemand verfolgt oder so, dann ist das unglaublich schwierig, wenn sich der nicht viel bewegt und so, dass du den halt erkennst in diesem Waldgewirr. Ah, noch mit Ding aus. Ja, vielleicht ein bissel mehr südöstlich. Ja, ich glaub, da vorne seh ich schon die Buden. Jawohl, sind wir schon richtig. Passt eben gut. Herr Langenecker, Stiefel und Weste nur mit Ledernäse? Nein, ich war's net. Hab die bloß zweimal getroffen in einem Stream und da bin ich auch mit Herzrasen im Haus und das zweite Mal hinterm Auto gestanden. Stop it! Ja, noch komm ich nur auf die Idee, wenn ich mein, ich hab jemanden gesehen und er sieht mich nicht und ich schieß einfach drauf. Oh, alles ist möglich. Oh, hier ein Gickerl. Ein Gickerl, Sepp. Jetzt gehen wir erstmal in die Bude da rein. So, machen wir da mit zu, damit es nicht so leicht zum Finden ist, wo wir da hocken. Da ist natürlich nix herin, können wir nix brauchen, aber wir können uns einmal schnell ein Steak genehmigen. Ja, nehmen wir mal ein Wildbret. So, ein wenig Wild, ne? So, wunderschön. Und hier eine Schnabeleisen. Nom, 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 schnabeliziös, schnabeliziös. Nice. Hashtag schnabeliziös. Ab in den Chat. Das ist der gute Elch. Ein sauberes Elchsteak, Alter. Birger, da war Muni. Wo war Mun? Ja, das ist tatsächlich richtig. Aber es war bloß ein 22er LR Mun. Die können wir nicht brauchen. Aber Herr Kulzer, Sie haben ein verdammt gutes Auge. Ich hab nicht aufgepasst. Was? Hose ausbringen? Na, Gewand ausbringen. Kann man das überhaupt? Oh, das ist nass, gell? Kann man das, muss ich das ausleihen zum Ausbringen? Das ist nur feucht. Ich mein, das können wir jetzt mal probieren. Ab in die Hände und dann, ja, kann ich nichts machen. Aber das probieren wir jetzt einmal. Legen wir das mal am Boni so. Da und da. Kann man's dann ausbringen? Nein, kann ich nichts machen. Kann ich, nein, kann ich nicht. Funzt nicht. Hose an. Box rein. Ah, Unterbox. Jägerjacke, das ist alles nur feucht. Ich glaub, das geht nicht, wenn's nass ist, oder? Jetzt nehmen wir mit Dinge, die kann man dann was da? Nein, die kann man auch nicht ausbringen. Naja, gut. Hilft nicht. Hilft nicht, da renn ich nass umeinander, das ist mir wurscht, derfroren ist noch keiner. Bin nicht derfroren, geht schon. Herr Langenecker, du bist mit deinem Outfit eh leicht zu erkennen. Was? Hol dir Kampfcamouflage, bin komplett Camo, du bist gut tarnt, aber nur die von der Military, die bei der Polizei ist zu hell. Verstehe. Verstehe, verstehe, verstehe. Ja, ist so einfach zum Spotten, glaub ich, bin ich auch nicht. Was ein riesengroßes Problem ist, ist dieser scheiß Rucksack, weil er so riesengroß ist. Das ist ein wenig ein Problem. Oh, eine Kabidrommel. Da schau, ich weiß zwar nicht, was wir mit der tun, aber Hashtag Kabidrommel. Ja, jetzt gehen wir mal da in die Bude hinten rein und dann schauen wir, wie wir weitergehen. Das ist einmal der Hauptplan. Irgendwo eine Karre umeinander stehen. Alter! Du abgefuckter Scheißheiselgickel! Bist du besoffen oder was? Sterb! Los mit dir! Halt dei Maul! Hock di hi! Komm mal wieder. Wie kann ich di net erschlagen? Gib mir das Messer, ich stich di an, du Sau. Ich stich di an! Da ist er! Was? Fick di doch! Kruzifix! Das ist ja literally der 8000 km/h Kickel! Habetz! Was? Du Wichser! Stirb! Na gut, dann fick di doch. Kickel 1, Birger 0, Alter. Is halt einfach schneller wie, was soll ich machen? Scheiß aus, Kickel! Da steht er einfach eiskalt hinterm Zaun und gackert mich um wie der letzte Depp. Kruzifix! Du Arschloch! Stark! Ganz stark! Was haben wir da? Wanderrucksack, nix drin. Ah, ich tu schon, ich tu schon, ich tu schon. Unsere Schuhe müssen wir, wir haben unsere Schuhe beieinander. Ah, beschädigt, die Schuhe müssen wir richten, Alter. Und sonst laufst du die ganze Zeit, also, nochmal, Achtung, Pro-Tipp, das weiß ich, da bin ich nämlich schon mit Trecker gestorben dabei, und zwar full geared. Gehen die Schuhe kaputt und du sprintst, dann verletzt du die regelmäßig. Oh, neues Lederset, das nehmen wir gleich mal mit. Das ist damit Schuhe in die Hand, kann man das da damit hernehmen? Ja, schau hi, mit dem Ledernäse, gleich mal die Schuhe gericht. Warum nicht, Alter? Scheiß 4000 km/h Gickel. So Arschloch, das Treckert. So, und wieder die Schuhe. Dann, wenn du sprintst ohne Schuhe oder mit beschädigte Schuhe, dann blitzt du immer wieder. Und irgendwann gehen da halt einfach einmal Ding aus. Also deine Bandagen aus und dann verblitzt halt dreckig. Warum? Weil du keine Schuhe nicht hast. Schuhe nicht hast. Herr Langenecker. Und jetzt kommt der Spieler und denkt sich bei dem Anblick, der hat bestimmt Corona, so wie der Gickel noch. Ja, ich fürcht, ich würd auch sagen, was, ich tat dem Spieler nix. Wenn irgendjemand full geared mit dem Messer am Gickel nachlauft, dann kann ich ihn nicht erschießen. Das ist die ehrenloseste Scheiße, die ich jemals sehen tat. Kannst du nicht bringen, ich tat mich daneben hinstellen und ich tat ihm helfen. Ich sag das, wie es ist. So, jetzt gehen wir mal in die kleine Bude da hinten rein. Ja, ist da irgendwo ein Loch im Zaun? Ich brauch ein Loch im Zaun, hallo. Scheiß Zaun, Arschloch. Wir könnten mal auf den Turm auf, hier runterspringen und schauen, was passiert. Ist da Loot um? Da liegt eine Jacken um, oder? Interesting. Was ist das? Bandana. Kann man das Bandana nicht ändern in so eine Gesichtsmasken? Also eine Gesichtsmasken wär schon cool. Kann man das? Geht das nicht? Kann man da nicht? Aufi, schreiben die Leute. Sollen wir aufi? Man muss doch das Bandana irgendwie zu einer Gesichtsmaske machen können, oder? Machen wir da mal unsere Gesichtsmaske weg. Oh, Alter, das ist super! Schau's an! Brudi! Nehmen! Was sagt ihr? Aufi auf den Turm, oder was? Mit is! Lederset vergessen. Was, hab ich das Lederset vergessen? Nein, ich hab's noch. Passt schon. Passt ja. Oh, aber ich muss wieder verpackeln. Damit wir nicht so viel Platz brauchen. Ja, kommen wir wieder rein da. So, easy peasy lemon squeezy. Aufi. Freilich gehen wir aufi, damit uns der, der uns da verfolgt, wahrscheinlich sauber runterschießen kann. Weil, warum steigt man sich eine Leiter in der Regel nicht aufi? Aufi mit uns. Aussicht genießen, Kinder. Alter, braucht der lang. Okay, das mit Shift steigt man schneller Leitern. Das ist auch very interesting. Freilich, schauen wir aufi. Schauen wir, was da für ein Loot gibt. Ich weiß zwar nicht, wie wir durch das Loch durchpassen, aber geht schon. Okay, da liegt eine Jacken auf alle Fälle. Ja, ein bisschen rundum spähen. Man kann natürlich auch gut spähen, so ist es nicht. Ja, brauchen wir nicht, brauchen wir nicht, brauchen wir nicht schmatzen. Ich mein, da sehen wir gleich, wo wir hin müssen. Siehst du das? Siehst du das? Geht's weiter? Liegt da Loot? Nein, da liegt kein Loot. Ja, da geht uns gleich die Puste aus. Was passiert denn eigentlich, wenn uns die Puste ausgeht? Fallen wir dann runter? Was? Da, eine Base? Wo ist eine Base? Haben wir eine Base erspäht, oder was? Ich werd da jetzt gleich runtergeschossen, das sag dir ich. Wo ist eine Base? Alles, was ich, ist ein verdammter Gickel, Alter. Schau dir das an. Luft anhalten. Ich seh auf alle Fälle keine Zombies umeinander steppen, das heißt, da kann keiner sein. Also keine Ahnung. Zur Sicherheit legen wir uns jetzt da einmal hin. Kann man sich da hinlegen? Ja, kann man hinlegen. Was meinst du, das wär schon ein geiler Sniper-Spot. Da brauchst du dich nicht runter, Alter. Da kannst du schon einmal reinlunzen, Alter. Da kannst du schon einmal Heil uns, ne? Cliff, der Schurke, der mit dem Cliffhanger. I smell pennies. Herr Langenecker, ja, tu deine Maske runter. Is scho fort da. Masken is scho fort a. So, fahr ja net das Loch. LeBron, fahr ja net das Loch, aber ich garantier's, da sitzt du lieber in Tocken. So. Map! Mir san jetzt genau da. Südöstlich is wahrscheinlich genau das, wo mer mal hinschauen. Da gehn mer jetzt einmal obi. Ha? Hammer schon erspäht. Da gehn mer jetzt der Stromleitung obi und dann schauen mer mal da ein bissel da unten durch die Bude durch. Ha? Ich seh ja, von da seh ich die Stromleitung, das is alles super. Vielleicht noch ein bissel rundum. Ja, vielleicht noch ein bissel rundum gespäht, Leut. Ja, wer weiß schon. Da hab ich noch umeinander geguckt. Da bin ich mal mit der Mosin ein wenig umeinander so. Ja, mit der Mosin auf die Distanz, da kann man schon einmal so einen Schuss einlassen. Die ganze Gaudi in DayZ hat übrigens Bullet Drop. Das heißt, oh. Map. Sad Map Noises. Is scho fort, Alter. Is scho fort. Bullet Drop. Was bedeutet Bullet Drop? Das heißt, wenn ich mit meiner Mosin, die geht, ich weiß jetzt die Daten net auswendig, is aber egal. Sagen wir mal, die geht punktgenau auf 100 Meter oder auf 200 Meter. Ja? Von meinem Punkt bis da obi san's, darf ich schatzen, na ja, darf ich 250 Meter schatzen. Ja? Für das hab ich den Entfernungsmesser dabei, der aber net geht ohne Batterie. Den kann man sich eigentlich mal anschauen. Geht der eigentlich ohne Batterie? Schauen wir mal. Tauschen. Batterie drin? Nein, geht ja leider net. So. Mosin außer. Das heißt, ich fahr jetzt da mal ein bissel auf die Seiten. Da. Das heißt, mein Scope, mein Visier, durch den wir da grad schauen, is gezeroed, wie nennt man das? Wie nennt man das auf Deutsch? Keine Ahnung. Eingestellt auf 100 Meter. Das heißt, auf 100 Meter zielt mein Ziel genau. Die Kugeln fallen ab, je weiter, dass wir weg han. Ja, wenn ich jetzt da obi schieß, han es 200 Meter, dann is, geeicht ist der Begriff auf Deutsch, dann schlagt meine Kugel net da ein, wo ich hinziel, sondern leicht drunter. Das ist quasi, die fliegt in einem Bogen. Ja, das muss man mit einrechnen. So, mich wundert's, dass uns keiner erschossen hat. Naja, das heißt, da is keiner. Oh, oh. Schau dir das an! Rennen, Motherfucker! Da gingen wahrscheinlich die Handschuh kaputt, oder? Lass mich ran, da gingen die Handschuh kaputt. Lass mich ran, da gingen die Handschuh kaputt. Ob ich mit mir, wir haben meine Handschuh beieinander. Handschuhe? Makellos, Alter. Brudi! Hashtag Rennen. Was? Open Field Bar Spieler. Klung! Wo war der Spieler? Open Field Bar Spieler. Was sag ich, Mama, das glaub ich doch net. Welches Open Field, haben so viele Open Fields? Ich seh. Klung! Oh, schau hier, der Lasagne-Pony schreibt, auf 100 Meter schießt Fleck. Das ist mit Sicherheit so ein Begriff aus dem Schützenverein, oder? Das heißt nicht wirklich so. Da bin ich nicht, ich hab mich nie damit befasst. Kenn ich mich nicht aus. Der Toni vom See, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Was? Dachterrassen, check. Hot Tub, 40 Grad, check. Bier, oh. Oh. Der feine Herr. Viel Spaß, Alter, und viel, viel Spaß in deiner Hot Tub. Ich hab auch eine. Die geht auch bis 40 Grad. Ich weiß genau, in was du drin sitzt. Merci für deinen Zwickel, Brudi. Was haben wir da Schönes, was da alles gibt? Schon wieder so eine Seilbahn. Können wir uns da nicht ohne hängen. Fahr uns runter. Fahr mich halt! So, jetzt chillen. Chillen können wir, gehen wir jetzt in die Stadt da runter. Gucken wir ein wenig durch, schauen wir, was wir finden. Schauen wir, was wir finden, Alter. Da war einer, ja. Maul halten jetzt. Lele, ich warn die. Jacken, die Jacken brauchen wir nicht, Alter. Killen den Spieler. Ich seh keinen Spieler. Es tut mir leid, ich seh da keinen. Da is ja keiner. Lügen. Lies were told. Das sag ich, wie viel Schuss sind eigentlich in der Mosin drin? Drei. Da kann man mit nachladen. Nochmal? Haut das hin? Oder verlier ich dann die eine Kugel? Nein, nein, fünf Kugeln drin. Ah, wenn ich nach fünf Schuss nicht erwisch, dann is eh wurscht. Dann is halt literally einfach eh wurscht. Ich muss ganz ehrlich sagen, das Scope auf der Mosin gefällt mir einfach net. Da ziel ich lieber mit Kimme und Korn. So, mir san da, Kinder. Mir san da. San mir in der Stadt, dann nemm ich die AK. Ah, schauen wir mal ein bissel durch, was wir so finden, Alter. Ah, vielleicht finden wir irgendein Autoteil, das wär mal nicht schlecht. Was haben wir da? Ein Brusthalfter, aber da müssen wir die Westen ersetzen. Ja, da ist unsere Westen natürlich weitaus besser. Oh, Teddybärli. Ah, Teddybär, den nemm ich mit, den kann ich net liegen lassen. Den kann ich net liegen lassen! Schau mich net so an! Und da geht's wieder net aus, ey. Kruzifix, Scheißdrecks, Maschendraht, Zaun. Gehn mer rein in die Holzbude. Rein in die Bude. Rein in die Bude. Schau, was es so gibt, ne? Der scheiß Gickerl, der grad auch noch wie der letzte Depp. Brudi. Natürlich finden wir jetzt einen fetten, fetten Überrevolver. Mit 357er Mun. Sollen wir den mitnehmen? Wir können den net einpackeln. Nimm den mal mit! Sicher is sicher! Maschendrahtzaun in the morning. Eine Schiebermütze. Was ist denn eine Schiebermütze? WTF, Alter. So, orientieren wir uns mal. Wo ist denn grob Osten? Grob Osten ist grob in die Richtung. Das heißt, da ist die Military Base. Jetzt gehn wir mal ein bissel da so noch durch, tät ich vorschlagen. Looten wir ein paar Buden. Und dann werden wir uns mal ein bissel hier auf den Weg machen, also. Bissje auf den Weg Richtung Military Base. Oh, werden wir schon sehen. Ist da irgendwo eine Karre dabei, die man. Das sind alles keine Autos, die man richten kann, gell? Das ist. Ich mag gar nicht wissen, wie oft dass ich schon am Auto vorbeigelaufen bin, das gericht gewesen war. Warum ist denn da Blut am Dach? Mag ich's wissen. Brudi, ich komm einer mit der AK, ich rasier die. Ich rasier die aus dem Leben! Ah, im Laden kann's was geben. Haben wir schon ein paar Mal was übersehen. Da, was haben wir da? Verpackte. Na, Winchester, Mann, brauchen wir nicht. Auto! Wo ist da wirklich ein Auto zum Zusammenbauen? Hab ich das wirklich übersehen? Da sind mehrere Autos, aber keins, wo man irgendwie zusammen, da hinten sind noch Karren. Das wär natürlich einmal nice zu markieren, wo so ein Auto ist, damit wir wenigstens wissen, wo wir unseren Scheiß, wenn wir ihn finden, dann einmal hintragen irgendwann. Aber da ist nirgendwo ein Auto, das irgendwie, weißt schon, oh, nur Teddybärli. Das irgendwie rennt, auf der, oder, nein, das man halt ausstatten und dann fahren kann. Naja. Hab man irgendwas schäbern gehört. Koffer beschädigt, können wir nicht brauchen. Ja, ich hab irgendwie ein bissel Paranoia im Gnack. Ich sag das, wie's ist, ich hab irgendwie das Gefühl, wir haben nicht allein. Aber ich seh halt auch keine Spieler, also ich seh keine Zombies. Das ist einmal. Gickerl, jetzt hotz die! Du Wichsdrescher! Hau ab! Der scheiß Gickerl ist so schnell! Wir haben den letztes Mal umgebracht, das gibt's ja nicht! Renn in die Bude ein, was glaubst du eigentlich? Ha! Du Mistbritschen, steht so eins, so eins, du Kretin, du Fotzenkrops! Nix wie, war kein 4000 km/h Gickerl. Braucht er mir nicht erzählen. Ja, jetzt schauen wir da noch ein bissel durch. Ah, da noch ein bissel Industrial Loot. Ah, da in die Schupfen und so, da spawnt. Also erscheint Loot in Form von, ja, Werkzeug und so Sachen halt, das, was man durchaus für Dings brauchen kann. Oh, da vorne ist Zombie Town. Alter, da vorne rennen acht Zombies auf dem Haufen umeinander. Das kann auch wieder erklären, warum da gar keine sind. Aber gut, drauf geschissen. AK raus. Hilft nicht. Was? Häng halt nicht in die Starren drin, du Mongo. So. Hinten in die Bude gehen wir noch rein. Dann orientieren wir uns und dann haben wir eh schon bald an der Military. 5000 km/h, LeBron! Hier Bayern GmbH, Sie haben recht. Alter, bin ich jetzt erschrocken. Kruzifix, weil da ein Vogelscheich steht. Ich glaub, dass ich herkotz. Waren wir da nicht grad drin? Brudi, Kombitang! Da ist ein Kombitang! Können wir alles nicht brauchen. Die Schupfen noch einluren. Ich trau dem Frieden net. Das stimmt, ich trau dem Frieden net. Ich sag's eich, wie's is. Ich glaub einfach, dass ma mir da net alloa san. Ich weiß net. Ich weiß net. Give me more of the tongue here! Ja, ruhig und chillig a bissel durchschleiche. Ja, I love this game. That's the game. Ja, a bissel entspannt durch die Gegend gurten. Heit emol, morgen emol, schaue ma wegen Looten und Bluten, Kinder. Looten und Bluten. So, jetzt bleibe ma mol da. Map. Mir orientiere uns, wo ma san. Ich glaub, mir san genau da. Ja, oder müsst eigentlich die Bude da sei. Das letzte Heisel da. Is das das? Ich bin mir net sicher. Ja, ich glaub schon. Das heißt, die Straße in den Osten, da draußen is das erste Mal ein Fluss, dann müsst da auch irgendwo a Art Bruck sei. Mir hammer da neben einer kleinen Bruck, bin mir net sicher. Dann gehn ma nach rechts und dann müsst da nochmal so ein kleiner Compound kommen. Und da gibt's auch schon Military Loot. Oh, da is da ein Baracken auf dem Weg. Zu denen gehn ma. Baracken und dann weiter nach Osten und dann kommt's Military-Gebiet. Das kenne ma eigentlich net verfehlen. Und da machen ma uns jetzt auf den Weg. Das wird spannend. Hashtag Map! Ha, los geht's. Leit, Konzentration. Ja, wenn ma schon schauen, ich mein, die Straße geht straight nach Hause. Es muss die Straße sein, es gibt's net anders. Schauen ma da so, vielleicht gibt's da noch a bissel. Wer weiß, vielleicht steht da ein Fischerboot neben so einem kleinen Fluss. Wer weiß, ich weiß auch net, ich war da noch net. Da kann ma wieder so ein Fischernetz finden. Okay, jetzt glaub ich, hab ich was gesehen. Okay, jetzt glaub ich, hab ich jemanden da hinten in den Zaun laufen sehen. Jetzt wird's interessant, Kinder. Ich bin mir grad net sicher, ich glaub, dass da vorne jemand links in den Zaun gelaufen is. Kann ein Grafikfehler, also was heißt Fehler, also so ein Clipping-Fehler gewesen sein. Muss aber net sein. Leit, bitte keine Donations jetzt, ich kann net aufpassen. Zombie vor uns. Okay, da hab ich links auch was. Is das normal, dass die Stoaner so komische Geröllgeräusche machen? Oder is da jemand? Ah, ich glaub, das is normal. Jetzt hab ich natürlich net gesehen, dass da vorn, da is jetzt noch ein Zombie. Ich hab net gesehen, ob der gespawnt is, aber der. Hat so einen halb getriggerten Eindruck. Ah, jetzt wird's spannend. So, das, was ich jetzt gleich tue, is entweder unfassbar dumm. Und jetzt wisst's, warum mich der Rucksack so stört, weil er so fett ist und du da die ganze Zeit über das Ding drüber blitzt. Na, kannst dich nicht verstecken da herum. War dumm. Hab ich nicht bedacht, dass die Ridge da so klar ist. Schnell wieder runter. Runter. Alter, voll, ja, Alter, Alter. Wenn ich da jetzt wieder runterfall und stirb, dann deinstallier ich mich aus dem Leben und mach 8 Wochen Streampause. Ich sag, dass da keiner ist. Aber in die Bude gehen wir rein. Haben wir da keinen dahinter? Ja. Ah, da gibt's nicht mehr, oder was? Ah, Scheiße. Ja, ganz tolle Geschichte. Oh, da ist Seil dabei. Brauchen wir aber nicht. Ja, weg da. Müssen wir unten in die Baracke. Ich glaub, dass da keiner drin ist. Hab mich getäuscht. Oh, was hat denn er für einen Rucksack? Schau, was sie für einen Rucksack hat. Ah, der war nicht schlecht, aber ich mag einen Military-Rucksack. In die Baracken, was hab ich denn jetzt da triggert? Ist besoffen. Oh, was haben wir da? Feldweste. Makellos. Ah, saubere Schutzbrille. Nehmen wir. Taktische Unterjacke. Was ist eine taktische Unterjacke, Alter? Jägerjacke ist viel größer und viel besser. Oh, der Zombie-Sepp, glaub ich, kommt. Ja, du dumme Mistbritschen! Halt doch dei Fotzen da an! Kruzifix. Bleibt die wieder in der Tür drin hängen. Schaut gelootet aus. Ja, Kampfhosen? Aber die ist demoliert. Das ist relativ selten, glaub ich, dass demoliertes Zeug am Boden liegt. Das heißt, die Hosen ist von einem Spieler da hingelegt worden. Ist jetzt eigentlich meine Jacken schon wieder hin? Müssen wir unser Zeug richten. Das hilft uns nix. Hilft uns nix. Wir gehen das nicht. Was ist mit dem Rucksack? Der ist makellos. Geht denn das wieder nicht? Wieso geht denn das wieder nicht? Nicht kombinieren, tauschen. Wo ist das Sewing Kit? Da ist mein Kruzifix. Nur die Ruhe. Zombie hat nix im Rucksack. Wenn jetzt da irgendwas kommen soll, dann hör ihn. So, wieder, was ist? Psst. Stabiles Gewand. Wichtig. Jeder Schlag von einem Zombie. Na gut. Tja, Freunde, weiter in den Osten, tät ich sagen. Ab in Military! Invincible LeBron is invincible, unsichtbar, unzerstörbar, untötbar, unsterblich. Undieable. Ihr wisst, dass wir das Risiko eingehen, dass wenn wir sterben, das gar ist. Leute, Donations, es droppt eigentlich nur makellos, abgenutzt und beschädigt. Was war noch? Das Ding war demoliert, gell? Ja, dann hat das schon ein Spieler da hingedroppt. Jetzt war's halt immer noch interessant zum Wissen, wann von einem Spieler hingeworfener Loot despawnt. Was heißt despawnen? Dass er halt verschwindet. Ja? Dann kann man nämlich einschätzen, wie lange ist her, dass der Spieler da war. Maximal eine Stunde oder maximal 10 Minuten oder wie auch immer. Was ist mit der Mine? Da kann man da nicht rein? Ich glaub nicht. Also nicht, dass ich wüsste. So, wir gehen jetzt da mal ein bisschen so, gehen wir mal da so in den. Gehen wir mal da so her. Map. Wir waren jetzt da, wir gehen straight weiter Richtung Osten und kommen mitten in das Military-Gebiet. Wir können es nicht verfehlen. Wir müssen nur straight Osten gehen. Das heißt, Kompass, diese Richtung AK außer, Third Person, Gas. Movement un dann schleichen mer uns durch. Oh! Map! Map, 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 Map. Vielleicht war das aa der Spieler, den ihr do vorher gsehn habts. Ihr derfts mir den gern übrigens in dem verdammten Video danach im Stream markieren, wo und wann. Weil ich krieg wieder en Schlaganfall, wenn ich's mir anschau und denk mir so, Alter, wie hab ich das übersehen können, das gibt's net. Aber ich bin halt doch durch Streamen und so ein bissel krasser abgelenkt. Alle 5 Sekunden muss ich auf irgendwelche Donations aufpassen. Nach circa 1 bis 2 Stunden. Ja, Langenecker, das ist eine extrem wichtige Information. Dankeschön. Also ist das noch net so lang her, wie der da war. Das heißt, der kannt vierre in die Military Base gelaufen sein und lootet da halt gemütlich umeinander und mir treffen aa auf ihn. Das kann schon passieren. Essen, ja, stimmt. Bevor mer da reingehen, essen und trinken mer noch was. Was essen mer? Haben mer en Topf Wasser? Tust du mal so Steak lassen. Jawohl. Legen mer wieder hin. Steak in d'Händ. Kann man eigentlich gehen unterm Essen? Ja, is aa net. Ohne Schmarrn, schau mal hinter die. Was, da kann ich viel schauen. Ich seh ihn halt einfach net. Ich hab ihn einfach net gesehen. Sag ich, was ist? Wenn da jemand ist, ich hab ihn net gesehen. Oh, Steak, das isst man ganz. So, weiter geht's. Ich seh da vorn, glaub ich, schon Militärmauern. Herr Langenecker, merci übrigens, falls ich vergessen hab, merci zum sagen. Rufus, ich hab aa einen gesehen, das ist klar. Herr Langenecker, vorn links Richtung Gebäude. War vor 10 Minuten, hab ich net gesehen. Jedes Projektil fliegt anders, fliegt am ballistischen Koeffizienten und an der Geschwindigkeit nach der Drall des Laufes entscheidet ihre Drift. Herr Gickel, die Pfattel, that's too much information, hab ich übersehen, merci für den Fünfer. Seitsching, merci für den Euro. Das ist ein Schlepplift. Was? Das ist tatsächlich ein Schlepplift gewesen. Ich erinnere mich. So, Leute, Donation, Ruhe ist. Wenn ich jemanden übersehen hab, es tut mir unfassbar leid. Ich versuch jetzt so konzentriert zum Spielen, wie ich kann. Okay? Und einmal halbwegs aufmerksam zum sein, einfach einmal zum Schauen. Ich mein, ich kann nicht alle 2 Sekunden hinter mich schauen, da bin ich narrisch. Und wenn einer hinter mir kommt, dann hab ich Pech gehabt. Ja, das ist halt einfach so. Vielleicht bin aber auch ich derjenige. Vielleicht ist der LeBron der, der von hinten kommt, oder? Nehmen wir mal die Sicherheits-AK in die Hand und dann geht's los. Jetzt bewegen wir uns einmal vorne an die Mauer. Ganz ohne. Und dann ist es, und das machen wir jetzt relativ zügig, dass wir vielleicht sehen, dass mir die Zombies spawnen. Ich behaupte nach wie vor, dass das so ist, wenn da keine Zombies sind, sind da keine anderen Spieler. An der Mauer sind wir von außen, von hinten natürlich extrem leicht sichtbar. Ich seh keinen einzigen Zombie da ja vorne im Wald umeinander laufen, auch da nirgends. Ja, das sind so die Vorteile der Third-Person-Kamera. So der Schulterkamera, besser gesagt. Man kann da so ein bissel über den Alter, was war denn das, Alter? Alter, was war denn das für ein Geschrei? Brudi, was war das? Was war denn das für ein Geschrei? Sehr gut, immer noch keine Zombies. Alter, das ist ein Bär. Der ist irgendwo in der Richtung. Müssen wir aufpassen. Leute, müssen wir aufpassen. Oh, das ist ein Lagerfeuer. Noch frisch. Du, das ist frisch. Ja, frisch. Jetzt ist ein Zombie gespawnt. Da hinten. Rennt da Zombie-Sepp umeinander. Herr Langenecker, ein Ruhe, das ist falsch, keine Zombies und es können dennoch Spieler da sein, wenn ihr im Nähe zur selben Moment reingeht. Ja, das ist schon klar. Hashtag, das war ein Bärbirger. Jawohl, hab ich rausgefunden. Das ist natürlich richtig, aber die Wahrscheinlichkeit, dass mir da zeitgleich einigängen, die ist halt weit geringer, als dass jemand vor mir schon da ist. Oder nach mir natürlich kommt, die ist auch höher. Auch klar. Darum guckt man da nicht lange mal. Oh, was haben wir denn da gefunden? Oh, mit dem weißen Fliegenden. Wo ist mein Bandana? Wo ist mein Bandana? Gib mir mein Bandana, du Spacken! Alter, Camouflagejacken, schau dir die so. Jägerjacke 42, Kampfanzugjacke. Die nehmen wir mit, Alter. Die ist full Level Camo. Gib dir! Brudi! Haben wir schon was gefunden, was wir brauchen können? Wie ist denn die benannt? Makellos. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Weg mit der Jägerjacken. Full Camo Mode, Alter. Schau hier, der Fisch. Fesche Joppen, Alter. Fesche Full Camo Joppen, Alter. Ja, mit so ein bissel mit dem typischen, ist es das amerikanische Camouflage? Ich hab keine Ahnung, ich glaub, ja. Ja, da bist schon ein bissel schwerer zum Spotten in die Stauern drin, ne? Brauchen wir nicht mehr, was haben wir da? Ein Ad-Hoc-Visier. Was haben wir da? Ah, Ad-Hoc-Visier. Unseres ist aber feucht, also ist unseres automatisch besser. So, weiter geht's. Konzentriert. Konzentration. Bissel luren. Luren, ob wir was sehen. Ich tät auch gerne mal so einen Bären sehen. Ne? Ich tät auch gerne an der schießen, da gehen wir mal. Ein Riesendrum-Funkgerät. Brauchen wir nicht. Was hat der Zombie für ein Problem? Der Zombie ist grad gelaufen, der wollt irgendwo hinlaufen. So, war das jetzt der typische DayZ-Bug oder ist da unten jemand? Ich mag jetzt den Zombie da nicht pullen. Fuck. Okay, weg da. Posiwechsel. Bärli. Aber so ein bissel. Bär ist mir jetzt mal grad noch scheißegal. Ich glaub, dass da irgendwo. Der Zombie lauft nicht von alleine. Der Zombie ist doch nicht von alleine in die Richtung gelaufen. Das brauchst du mir nicht erzählen. Soll man aggressiv draufpushen und das Risiko eingehen oder nicht? Einen Bug hab ich noch nie nicht gesehen in den Streams. Weil er halt so komisch hängt, es ist halt schwierig zum sagen, aber normalerweise, jetzt pass auf. Alter, man kann in die Scheiße reingehen. Okay, tschüss dann! Gescheißen, Alter! Aufgemacht und erschossen. Ich sag das, was ist, ich trau der Scheiße nicht. Mir hören nix, mir sehen nix. Der Zombie war weitergelaufen. Oh. Sturmrucksack. So, Kinder. Den braucht man. Ja, wir haben keinen Scheißdrecksplatz. Was ist denn jetzt? You serious? Vielleicht hab ich bloß die Nachricht übersehen, dass der Server-Restart kommt. Warten wir mal, warten wir mal eine Minuten. Könnt's dabei mal zum Bieseln gehen. Dabei lese ich mal die Donations, die ich wahrscheinlich alle übersehen hab. So wie es klingt, circa 200 Meter von deiner Position. Und wenn du ihn hörst, dann ist er nicht in bester Laune. Oh, sag mal Hallo. Schaust fast aus wie... Ja, ich hab jetzt ein bissel die Befürchtung, dass du da irgendwo umeinander gurkst und der Zombie rennt da nicht zur Gaudi umeinander. Schorli! Merci, Herr Langenecker. Herr Schorli, habe die Ehre, Birger, das ist tatsächlich meine allererste Donation. Herr Schorli, merci dir. Einen größeren Betrag gibt's leider auch nicht. Ich bin Student. Dann sind 5 Euro schon zu viel. Spar dir gefälligst dein Geld, das brauch ich nicht. Hör auf damit. Auf jeden Fall bist du einfach der Beste und hast die ganzen Donations auf jeden Fall verdient. Die ganzen glaub ich nicht. Bleib, wie du bist, und Map! Nicht vergessen. Schorli, merci für deinen Fünfer. Dankeschön. So, Musi ist ein bissel laut, gell? Hab schon der Lut. Machen wir minus 7. Aber dann ist der Ingame-Sound wieder so. Musi, Leute, machen wir dabei so. Machen wir dabei so, oder? Hashtag Map. Herr Langenecker nochmal. Kruzifix, merci. War höchstwahrscheinlich ein Spieler, der die Tür vor ihm zugemacht hat. Pass auf den Bären auf, der kommt näher an dich ran. Er hat schon gesagt, dass der grantig ist. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal. Ich probier jetzt da mal, warte mal, ich gleich mal zum Respawnen, nicht, dass wir wieder drin sind und auf einmal hier einen Bären. Wie laut ist das schon wieder? Einen Bären umeinander schreien und dann kann ich mir wieder Pfotzen ans Digi-Key hauen. Oh, Position in der Warteschlange. Hör mal ein bissel Musi, Alter. Position in der Warteschlange 5. Heißt das, dass der Server voll ist, oder was soll das? Server Neustart heißt Loot Reset. Ja, das hab ich letztes Mal auch gemeint, aber das war's nicht. Das können wir ja jetzt einmal ausprobieren. Können wir ja mal nachschauen jetzt. Es ist so laut! Da, Warteschlange 5. Bist ein bissel paranoid gewesen. Haha. Herr Adrian, hast du das Spiel schon mal gespielt? Dann tu das mal und dann schmatzen wir nochmal. Wölfe sind schlimmer, die, wenn's heulen hörst, kannst das Rennen anfangen. Das haben wir letztes Mal gehabt. Die wissen alle, wo du bist. Ja, das ist ja, glaub ich, so mein Problem. So, ich weiß ja nicht, wie man rausfindet, auf welchem Server das ich bin. Das ist einmal das Erste. Muss man Autos tanken in dem Spiel? Ja, ich glaube schon. Was? Ich hör noch immer die Tür krachen. Was für Tür, Alter? Herr Langenecker, ich kann nicht so viel lesen. Laden. Ja, ein bissel kann ich noch lesen. Dark Sound Germany, merci für den Drilling, Alter. Abend, Birger, mal wieder ein geiler Stream. Mach weiter so, bist der Beste. Grüße aus Österreich. Grüße aus Niederbayern, Alter. Für Grüße nach Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn ab in den Chat. Merci für deinen Drilling. Herr Langenecker, wenn du dich versteckst, nachdem dich ein Zombie gesehen hat, hört er auf, jemanden zu verfolgen. Okay. Mich würdest erkennen, komplett in Camo auf Beton, das sechst sogar mit plus 100.000 Puls. Ja, aber auf dem Beton, da ist ja überall Wald dazwischen. Und wenn du weißt, wo ich bin, und du weißt, es lädt, es lädt. Und du weißt, wo ich bin, dann kannst dich du verstecken und du kannst dafür sorgen, dass man dich nicht sieht. Vor allem, wenn du das Spiel kennst und so. Und ich bin einfach immer 20, 30 Prozent distracted mit Stream, Donation, Chat und dann halt schauen. Okay, chill, chill, chill. Zombie ist noch immer da hinten da. Das ist die Frage. Jetzt schauen wir erst einmal in die Bude rein. Ja, Rucksack ist noch da. Loot hat sich nicht resettet. Was haben wir da? Rauchgranaten braucht man nicht. Ich tät gern den Sturmrucksack nehmen. Die Frage ist, wie wir unseren Scheißdreck da reinkriegen. Nämlich einfach gar nicht. Ah, lass mal einen Feldrucksack. Scheiß der Hund drauf. Scheiß der Hund drauf. Da ein bissel, da, schauen, was haben wir da? Baraka-Visier, was ist denn das? Das ist so ein Red Dot. A Gürtel! Finally, we got a belt. We found a belt. Very nice belt. Wo kann ich jetzt da meine Messerscheide hinpflanzen? Wo ist jetzt die? Oh, da. Oh, nice one, Jay. Da haben wir jetzt das Messer da rein, dann haben wir Tactical Messer, oder? Tactical Knife. Who the fuck don't need a tactical knife? Was kann man da noch alles rein tun? Feldflaschen, also Feldflaschen wären noch geil. Ja, noch finden. Tut da kaa außer mit der Box kenne mer den Gegnerspieler net erschlagen. Was hammer da? Fünf Schuss Weiger-Magazin. Keine Ahnung, brauche mer net, scheiß der Hund drauf. Aber immer noch. Na, immer mal wieder ein bissel da so dazu schauen, oder? Bissel ausschauen, vielleicht macht auch der Herr Langenecker, der mich verfolgt, irgendwann einmal einen Fehler und zeigt sich, wo er ist. Sturmstiefel, nemme mer mit. Ziehen mer direkt an. Die ziehen mer mit direkt an, okay, nix. Der Bär ist offensichtlich auch nimmer da, also er brüllt auf alle Fälle nimmer. Das kenne mer da noch schnell durch. Das Funkgerät ist auch noch da, das hammer vorher schon gesehen. USMC-Hosen, was ist das da? Eine Kiste mit 9,19 Millimeter? Nee, brauche mer net. Liegt da sonst noch irgendwas? So, Konzentration, Kinder, wir müssen da ungesehen rein, ungesehen raus. Dass mer Zombies net triggern. Funkgerät, Funkgerät, Funkgerät. Das kenne mer da mit. Ah, hier ein Zombie, das ist alles legit. Funkgerät nemme mer mit, das tun mer da, ja. Das hammer letztes Mal schon extra wieder liegen lassen. So, da mache mer zu, weil die Tür, die nervt mich schon immer. Die blockt nämlich da gern. Was ungewöhnlich ist, dass jemand den Sturmrucksack. Oh! Was hammer da? SKS. 9,19 Millimeter SKS braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch, braucht kein Mensch. Brauche mer net, hammer Mosin, ein Tarnnetz. Tarnnetz kenne mer net brauchen. Herr Langenecker, wenn ich dich seh, schieß ich in die Luft und wenn du off warst und wiederkommst und es befinden sich Spieler in der Stadt, verschwinden die Zombies nicht, ansonsten schon. Was, wenn du off warst und wieder kommst und es befinden sich Spieler in der Stadt, verschwinden die Zombies nicht, ansonsten. Ah, okay. Versteh schon. Aber ich bin. Oh, oh, oh. Stimmt das auch? Nemme mer mal mit, ohne dass mer schauen. Zeit für so einen Scheiß. Und verpissen mer uns. Versteh schon. Hab schon verstanden, Herr Langenecker, merci. Oh, der Zombie hat uns gesehen. Ja, auch wieder eine Feldwesten, die brauche mer net. Die han doch grad gespawnt, wo ich jetzt da oben geschaut hab. Oder? Weiß ich net. Ich trau halt der Scheiße doch net. Ich weiß net. Ich weiß net. Zombie. Na, gehen mer weiter. Teaming ist erlaubt in dem Spiel, ja. Also du kannst dich natürlich mit deinen Freunden auf den Weg machen. Was ganz furchtbar wichtig ist, es werden halt da über deinem Kopf keine Namen angezeigt. Also du weißt, wenn du dich dumm anstellst, net, wer ist Freund, wer ist Feind. Oft genug passiert, dass mer uns gegenseitig erschossen haben. Was? Server will be restarted in 30 Minuten? Hat der alle 30 Minuten einen scheiß Server restartet, oder was? Scheißdreck, gesagt, ey. Okay, Konzentration, Kinder. Augen offen halten, Ohren vor allem offen halten. Dann sehen mer schon. Was hammer da? Brauche mer. Bin mir net sicher, ob's 45er Mun war. Brauche mer auch. Universal-Taschenlampe. Brauche mer net. Brauche mer net. Einhocken. Und weiter geht's. Ich bin deswegen in der Hocke, net, dass mich kein Spieler net sieht, das hat noch nie hingehaut, da bin ich sogar leichter zum Treffen. 30 Schuss KA 101 Magazin. Brudi, ein zweites AK-Magazin. Ja, da rückt Mosin schon in die weite Ferne. Jetzt kenne mer's dann langsam los. Jetzt brauche mer bloß noch mal Munition dafür. Das wär einmal eine Sache. Das wär einmal eine Sache, Alter. Ja, nemme mer noch Zeit mit. Kannst die Taschenlampe in einen Slot tun? Das ist eine gute Frage. Nö, ich glaab net. Is do gar nix herin, das kann ich net glaabn. 5 mal 45, nein, nein, was brauchen mer für Munition? Mal 45, bringt uns nix. Bringt uns nix. Alter, da is ja voll das Zeig. Das is ja Wahnsinn. Dann hammer noch lang net fertig, hammer noch net fertig. Hammer e kleine KAS, beziehungsweise ich hätt jetzt gesagt, e AKS, ich kenn den Unterschied net, aber es is wurscht. Kenne mer aa net brauche, net so wirklich. Kenne mer net so wirklich brauche. Na ja, dann. Konzentration, weiter geht's. Konzentration, weiter geht's. Ah, da han schon große Gebäude, also in jedem Dreckseck. In jedem Dreckseck kann halt einer sitzen, gell. Ich hoff halt immer, dass mer en grad erwischen, wie er grad von Zeit zu Zeit geht, und dann kannst du en halt leicht wegtun. Normalerweis. Ich hab in dem Spiel noch net einmal auf einen Spieler geschossen. Was hat denn der für en Rucksack da hinten? Aber das is en Sturmrucksack, gell? M62er Mun kenne mer brauche. 5,56, oh, 7 Schuss, 5,56 Mun, ja, das kenne mer alles brauche. Kenne mer alles brauche. Aber weißt, wenn so viel von der scharfen Mun, vor allem von der 762er da umeinander liegt, dann kann ich mir net vorstellen, dass da vor kurzem ein Spieler war und das liegt so offen da, das Zeig, dass ich mir relativ sicher bin, dass nix fehlt. Was hammer da? Verpackte 5,45, 39 brauche mer net. Was hammer da sonst noch so? Oh, 30 Schuss gehabt. Nein, kann ich. Ich weiß net, was für, nemme mer's einmal mit. Das müsse mer ausprobieren, ob mer das Magazin benutzen können. Und wo dann der Unterschied is, was jetzt mit dem Zombie-Deppen da draußen. Hat nix. Weiter geht's. AKs, was hammer da? SG5K Kompensator. Ich hab keine Ahnung, passt das auf unser Zeig drauf? Nein. Nope. Is da was herin noch? Handfunkgerät. Demoliert wieder mal. Mir blutet mer. Brudi, mir blutet mer! Muss mir jemand sagen, mir blutet mer! Wieso hab ich da keine Bandagen mehr da unten drin? Alter, was? Wieso geht das net? Is besuffe. Alter! Ah! Mir verblutet mer fast! Alter! Kruzifix, das Drecks-Zombie-Arschloch. Okay, zurück aus. Fuck, jetzt is ja wieder das Bettel so ausgegraut. Soll ich abhauen da draußen? Ja, 762er Mun. Easy. Leute, ich kann jetzt grad nicht auf die Donations aufpassen, jetzt, sonst kriegen wir einen Stress. 5,45er, kenne mer net brauche. Is da noch ein Ding? Nein. Weiter geht's. Liegt eigentlich da ein Loot? Das hammer da auch noch nie so richtig geschaut, ob da in der Mitte ein Loot liegt. Nein. Nemme mer den Container da außen noch mit. Oh, ich hör den Bären schon wieder. Der is schon wieder grantig, der Herr Bär. Was hammer da verpackt? Den 39er Mun brauche mer net. Mein Gott, Zombie-Depp, verpiss dich doch. Wenn der Bär da hinten umeinander brüllt, hat en dann ein anderer Spieler triggert? Weil du gesagt hast, dann is er quasi grantig, wenn er brüllt. Weiter geht's. Nochmal ein Funkgerät. Brauche mer net. Virgil sagt nein. Okay, das is nice to know. Vielen Dank für die Info. Musst lange net einmal kein Geld ausgeben. Vielleicht hätt ich's doch lesen sollen. Verbinden, du blutest. Berndl Hans, merci für dei Donation. Ich hab's über. Servus, alter Mann, schau wege am Rucksack in der Jägerhütte, da gibt's en Jägerrucksack, der hat 63 Slots, mein ich, und is a getarnt und net so riesig. Ja, mit 63 is ko so a Problem an sich een zum kriegen, das hab ich schun festgestellt. Das mit die Jägerhütten hab ich ach schun festgestellt. Ja, ich weiß. Oh, hammer jetzt do noch? Schau dir das an, mir finden mer die AK-Magazine, Alter! Schau dir das an, Alter. Oh, gleich noch eens! Schaut, Alter, die han sogar noch halbert voll. Brudi! Jetzt geht der PvP-Shit los! Peng, peng, Motherfucker! So, jetzt passen mir uff. Aufsteigen. Ah, ein Funkgerät drin. Ja, oder? Herr Langenecker. Nein, er brüllt, wenn er jemanden riecht. Dann stellt sich raus, ob er angreift oder nicht. Ja, aber das war massiv weit weg jetzt grad. Also der kann mich net grad haben, der is ja do irgendwo im Wald um. Ja, wenn so weit riecht, dann is er ein bissel overpowered, der Herr Bär. Do muss ich ganz ehrlich sagen, Herr Bär, do mein ich, han Sie ein bissel zu brutal. Aber mir können mal probieren, muss mer mal probieren, vielleicht is es in der Näh von der Military Base ein bissel dumm, aber auf ein Dach aufgehen und auf den Bären schießen und schauen, was passiert. Außer der Herr Bär is so overpowered, dass er auch noch fucking Leitern steigen kann. Verbind die nochmal, bringt das was? Das glaub ich net. Gehen wir jetzt da in Deck, das probieren wir jetzt. Ich kann mich nicht nochmal verbinden. Geht nicht. So, wir gehen jetzt in die Bude da rein. Und mit der Bude haben wir letztes Mal schon schlechte Erfahrungen gemacht. Darum Ohren und Augen auf. Ja, und ein bissel zügiger durchlooten. Liegt da überhaupt Loot drin? Weiß ich nicht. Können wir einfach mal durchschauen. Ich weiß es einfach nicht, ob da Loot drin ist oder nicht. Mir wärn schon wieder. Leit, mir wärn schon wieder. Ah, LeBron is gut dabei. Weiß ich noch, haben wir letztes Mal fast einen Schlaganfall gekriegt, weil ich Steps gehört hab. Schritte. Für die Leute, die nicht so im Gaming-Land wohnen. Taktische Unterjacke, die kannst du noch. Oh, das. Ja, Zeit schon hin. Oh ja. Ich weiß ja jetzt auch nicht, gell? Ich weiß ja jetzt auch nicht, da, mein ich, da gibt's kein Loot da drin. Da muss einmal. Kann man da aussiwalten? Das haben wir letztes Mal auch schon probiert, glaub ich. Nein, kann man nicht. Außerdem ist Springen saulaut, wie in jedem Spiel. Wie in jedem verdammten Spiel hört man Springerei 5 Kilometer weit. Hallo, Herr Kulzer! Wenn du den Bär versuchst, stell dich so safe, dass es implementiert, dass der Bär zu dir hochbuggen kann oder so. DayZ kann das gut. Ich weiß, buggen, ich weiß. Der Bär wischt dich weg mit deinem Gear. Ja, das weiß ich auch. Der schluckt die, also der macht die aber bloß bewusstlos, hab ich gesehen. Oder gelesen. Ja, gesehen und gelesen. Und wenn's bewusstlos bist, dann geht er. Also er bringt die nicht zwangsläufig um. Wenn du dann wieder zu Bewusstsein kommst und aufwachst und nochmal drauf schießt, dann bringt er die um. Glaub ich. Wegen der Farbe, das liegt am Blutverlust. Herr Wörtsche, ja, das weiß ich, das war früher schon so, wenn du Blut verlierst, dann wird's Beutel grauer. Und je weniger Blut du hast, desto grauer is. Oh, meine Handschuhe sind im Arsch, seht's das? So, weiter Richtung Osten, Leute. Weiter Richtung Osten, wir haben die Military Base durch. Haben wir nicht viel gefunden, aber richtig geile Magazine, richtig gutes Zeug. Brudi, richtig gutes Zeug. Wir verpissen uns jetzt da. Machen wir einen kurzen Gear-Check. Lauschen, weil da könnten Wölfe und Bären sein. Und dann sicher lauf ich im Open Land, Open Field wirklich ungern einfach ins Gesicht ein, weil den werden wir nicht los. Und ich glaub nicht, dass ich den mit einem AK-Magazin, dass wir den wegtun. Das bezweifle ich. In einem Video hab ich gesehen, das ist allerdings schon eine Zeit her, dass der sechs, sieben Mosin-Schuss in den Schädel aushält. Und bis dahin haben wir halt dreimal am Boden. Manchmal haben wir ein bissel eine Paranoia. Aber jetzt pushen wir. Ah, in der Richtung ist er. Genau in der Richtung ist er. Da müssen Ich hab die ganze Zeit das Gefühl, dass ich Steps hör, und ich bin mir net sicher. Jetzt bleiben wir dann da mal irgendwo. Das ist ein toter Zombie. Das war der Beweis gewesen, dass grad jemand da war. Dann hätt man ruhig gehen müssen. Herr Langenecke, Leitern nicht, Treppen schon, aber er ist schnell. Mit der KA brauchst zwei bis drei Magazine mit 80 % Kopftreffer, erster Treffer bewusstlos, dann kann er aber dennoch auf Verfolgung gehen oder nochmal angreifen. Hab ich mir fast gedacht, ja. Also mit dem Bär legen wir uns net an. Sag ich dir, was ist, mit dem Bär legen wir uns nicht an, da haben wir keinen, da haben wir den Arsch noch ein wenig zu weit unten. Da müssen wir noch ein paar Magazine und vor allem Munition looten, weil da haben wir wieder nicht viel gefunden. Also das Hauptproblem, sag ich schon, das ist so ein bisschen Munition. Und das, was ist Anten? Gibt's da Anten in dem Spiel? War das Anten? Ja, ich bin mir nicht sicher, Alter. Naja, jetzt laufen wir noch ein bisschen weiter. Laufen wir schon noch Richtung Osten, weil mittlerweile, naja, also Südosten, das passt schon. Brauchen wir irgendeinen Anhaltspunkt, grob, wo wir sind. Dann finden wir schon, wo wir hingelaufen sind. Dann wird's wieder offener. Hab eigentlich gemeint, da war da nicht gerade Leitplanken? Na. Ah, wir haben da massiv Open Field. So. Und da bleiben wir jetzt einmal. Map! So. Haben wir uns durchs Military-Gebiet gearbeitet. Haben wir da rechts außer. Da können Wolf sein. Wolf und Zeig. Ich glaub, mir könnten ungefähr da so sein, da wird's ein bisschen lichter. Ah, könnte sein, bin mir nicht sicher. Ich weiß nicht, wie weit dass wir gelaufen sind nach Ost, Südost. Ich weiß es leider nicht. Aber einfach, und da ist wahrscheinlich der Bär-Spawn. Ja, so nordöstlich vom Military Base, der da brüllt hat. Jetzt gehen wir weiter Richtung Osten, da die Vorschlag, nach Nagornoje. Ja, schaut nach einer riesendrum Stadt aus, da gibt's einen Haufen Zeig, da looten wir uns durch, Alter. Ja? Schaut gut aus, schaut gut aus. Einfach straight weiter Osten. Jetzt weiß ich natürlich nicht, wie weit dass wir in den Süden gelaufen sind, aber das finden wir aus. Was wir jetzt halt auf alle Fälle in dieser kurzen Ruhephase deren. Uh, Kampfstiefel mit Messer drin. Schön, da können wir unser zweites Messer einstecken. Sturmstiefel, Messer rein. Nice one. Aufmunitionieren. Das heißt, wo sind unsere Magazine eigentlich? Wo sind diese verdammten Magazine? Willst du mich verarschen? Die, wenn nicht in dem Kasten drin sind, krieg ich einen Vogel. Wo sind die Magazine? Wo sind die Magazine? Bin ich blind? Haben wir schon. Magazin 1, Magazin 2, Magazin 3. Das erste, was mich jetzt interessiert, AK außer, passt dieses 30 Schuss KAM? Nein, passt nicht, hat eine ganz andere Munition schon. Sind 62 mal 39 Munition. Können wir gleich mal wegschmeißen. So, dann machen wir auf alle Fälle, wo ist unsere Munition? Sind 62er Mun, der wir unser Magazin einmal außer. Der wir tauschen und leihen wir das aus. Ausleihen. So. Munition. Zusammenführen. Nehmen wir das Magazin in die Hand. Kombinieren. Magazin wieder voll machen. Sind 29 Schuss drin. Seht ihr jetzt grad nicht, das steht hinter mir. Ist aber nicht so tragisch. So, jetzt nehmen wir das. Der wir eine Kugel außer. Zack. Haben wir jetzt zwei Kugeln außer da? Oh, fuck. Hilft nicht. Steckt man die eine Kugel da ein. Jawohl. Tauschen. Steck. Nein, nicht ausleihen. Kombinieren. Steckt man die eine Kugel da wieder ein. Nein, nicht, was tust denn? Kombinieren. Magazin laden. Ja, los geht's. Da ist jetzt da eine Kugel drin. Wo waren die restlichen Kugeln? Wo sind denn die restlichen Kugeln? Da sind jetzt 30 Schuss drin und da sind 8 drin. Wir haben noch mehr Schuss gehabt, das gibt's ja nicht. Leichtspormun, was ist das für Munition? Sind 62 mal 39, können wir nicht brauchen, schmeiß hin. Mei, des nervt a wenig, wenn's die Munition einfach irgendwo hie dut un ich nie widder find, in was für en Behälter dass er des eini dut, obwohl ich genug Platz do im Inventar hab. Des nervt a wenig. Hast do eine do? Na, keine Ahnung. Bandagen widder eini. Na ja, gut. Ich hab keine Ahnung, wo des is, Alter. Ich hab keine Ahnung, wo des is. Stoffel! Merci für den Fünfer, hab ich übersehn. Zuletzt do noch dazu gesagt, die drei, die sollen a wenig mehrer machen. Die san echt super gut. Was, was, was? Welche drei? Ich muss jetzt schnell schauen, weil ich hab die wahrscheinlich übersehn. Stoffel, Stoffel. Hab heit die Folge mit dir und am Kani gehört, sau gut, sag bloß, lass sie gefälligst in Ruhe, du Mistvieh. Ah, Viva la Movolution. Da war ich zweimal zu Gast in einem Podcast. Kennst du ja auf Spotify und YouTube und so weiter. Viva la Movolution mit C hinten. Lotion. Tja. In die Kasten, sagst du, ist die Munition drin. Da ist. Ist das? Nein, das ist zum 62er. Das ist auch die SM62er. Das ist alles legit. Die SM62er darf da ruhig drin sein. Die soll da auch drin sein. Kann man das nicht kombinieren? Wieso kann man das schon wieder nicht kombinieren? Das eine ist eine MMR-Munition, das andere ja. Wieso kann ich die nicht, die ist makellos, die ist auch makellos. Wieso kann ich die nicht kombinieren? Gut, das ist mir jetzt wurscht. Na ja, gut, wir haben auf alle Fälle ein volles AK-Magazin und nochmal eins mit acht Schuss. Das ist schon mal nicht so schlecht. Ja, laden wir mal voll. Zack, ist schon drin. Wir orientieren uns. Ich hab schon wieder eine Meldung gekriegt, der Server restart gleich wieder. Kruzifix. So, straight nach Osten. Wir gehen mal straight Richtung Osten und gehen mal in die nächste Stadt rein. Ja, weiter geht's. Herr Bruckner schreibt Umgebung. Was für Umgebung? Hat's die jetzt außergehaut? Scheiße, jetzt weiß ich nimmer, in was für einer Stadt dass wir gestanden sind. Da haben wir drin gestanden. Nein, das ist auch die falsche Munition. Die hab ich absichtlich weggeschmissen. Na ja, gut. Das hilft ja sowieso nicht. Was soll man machen, Alter? Den Revolver, den haben wir jetzt einmal da einer, die zwei Magazine, die haben wir in die Westen rein. Weil ich denke, mich zu erinnern, die Magazine müssen in der taktischen Westen sein, damit du das nachladen kannst. Bin mir aber nicht sicher, aber geh lieber auf sicher, das geht schon dann. Der Devil Driver Mikey schreibt: Was ist das? Warum ist der Bärli noch immer da? Was für Bärli, Alter? Lass doch den Bären, Alter. Bester Bär, Alter. Hashtag bester Bär, ab in den Chat. Bärenland, direkt im Süden warten noch Jagdhütten und noch ein bissel Military Loot. Scheiße, du hast recht, das hast du vorher schon geschrieben, gell? Sorry, das hab ich übersehen. Da müssen wir nochmal Map, nochmal Map. Da müssen wir schauen. Im Süden. Da hat er recht, der gute Mann. Sollen wir uns das nachschauen? Leute, sollen wir uns das nachschauen? Sollen wir uns das nachschauen da? Was, ich meine, AK ist kein Magazin. Wieso liegt das Magazin jetzt in den Buschen? Alter, das find ich nie wieder! Oh Gott, Alter, das find ich, oh Gott, das find ich, Map, das find ich nie wieder! Oh, leck, Leut, oh, leck, Alter, wie behindert, Alter. Wieso liegt denn das jetzt am Boden? Warum? Warum? Warum hat er denn das jetzt im Boden runtergelegt? Ich hab's doch da unten eingekommen. Alter, das find ich nie wieder. Mein Gott, das ist aber auch, was soll denn das? Wieso, warum liegt denn das jetzt am Boden, Alter? Warum? Kann mir das bitte irgendjemand erklären? Bitte sagt's mir, dass ich behindert bin oder das Spiel. Ach, Kim. Ach, Kim. Meine Güte, jetzt haben wir das voll. So hab ich gemacht. Und warum liegt's dann in die Stauern? Nein, ich hab's nicht vergessen, das ist einfach, ich frag mich nicht, warum das in die Stauern liegt. Ach, Kim. Mein Gott, sowas regt mich so auf. Das ist so behindert. Es ist das Spiel seit 8 verfickte Jahren im verfickten Early Access und sie kriegen's immer noch nicht gebacken, dass ich ein verficktes Magazin in die Scheißwaffen steck. Kruzifix! Diese Scheißdrecksbehinderung! Ja, Kombiniermagazin mit Waffe, was kann da schon schiefgehen? Ja, er wirft's einfach in den Stau und du rennst weiter und gspannst das nicht. So eine Scheißbehinderung! Wo bin ich gesessen? Ich weiß nicht mehr! Meine Fresse, Alter, Alter! Alter! Vielleicht findt ma die Stauern nochmal, wo das andere Zeug drin liegt. Das find ich jetzt sowieso nie wieder, weil ich irgendwo im Kreis umeinander renn. Diese scheiß geistige Behinderung. 9 verfickte Jahre ist das Spiel in Entwicklung. 9! 9! Und das Magazin droppt einfach am Boden runter, wenn ich's in die Waffe reinsteck. Weißt was, Spiel? Eigentlich gehörst deinstalliert. Eigentlich gehört hergegangen und eigentlich gehörst deinstalliert. Und dem Entwickler gehört geschrieben, ob sie einer ins Hirn geschissen haben. Unfähige Volltrottel! Leit, mir hilft nix, wenn ihr Links schreibt, 10 Sekunden nachdem ich irgendwo an die Stauern vorbeisteh, vorbeirenn. Das hilft mir einfach nicht weiter, weil ich nicht weiß, was für Links das ihr meint. Findt ma nie wieder. Warum mach ich da die ganze Zeit das Inventar auf? Weil mir halt dann der Loot angezeigt wird, der am Boden liegt. Was kann denn das für Stauern gewesen sein? Kann ja noch irgendwas für Stauern gewesen? Das findt ma nie wieder. So, und da steht etwas. Meine Güte. Mein Gott, regt mich das jetzt. War ich da schon drin? Ich hab mich doch da in irgendeine Stau reingelegt, ne? Was in Gottes Namen war denn das, Alter? Da gehen wir jetzt noch einmal die Stauern durch, ansonsten ist es halt, wie es ist. Ei, oh mei, oh mei. Was ist denn da hinten eigentlich? Straße, den findt ma nie wieder. Hey, ich bin grad so hart angepisst, das kannst du dir gar nicht vorstellen. So weit waren wir nicht herunten. Ich möchte das Magazin wieder haben! Kruzifix! Ah, fick dich, ganz ehrlich. Fick dich einfach, Spiel. Fuck you. Eine in den Süden und jetzt erschießt's mich, weil ich keinen Bock mehr hab. Lauf! Du dämliches Arschloch! Hass! Ja toll! Wunderbar! Gut, dass wir unser Magazin ja verloren haben! Mein Gott. Bin ich gleich fertig mit euch Scheißfotzen! Halt dein Maul! Mein Gott, das Anvisieren! Drecksviecher, Angesorchte! Du da, was ist das für geistig Behinderung? Schau mich an, ich weiß nicht, wie ich aimen soll. Ich weiß nicht, wie ich anlegen soll. Ich druck einmal drauf, dann dauert's 2 Sekunden, bis ich anleg. Und wenn ich dann in der Zwischenzeit nochmal drauf druck, dann passieren 100.000 verschiedene Sachen. Völlig geistige Behinderung. Das ist da! So, jetzt haben wir gar keinen Schuss mehr für den AK. Gratuliere! Wo ist Süden? Da! Lauf! Spacken! Haut's ab jetzt mit eine Donations, weil ich ausflipp! Pinzi, merci, Langenecker, merci, Herr Kulzer, merci. Birger, du hast es nicht auf Kombinieren gezogen, sondern drüber schon auslassen. Ich hab doch gesehen, wie das Magazin unten die Animation gekommen ist zum iPhone. Ich hab's doch gesehen. Muss ich mir nachher im Stream nochmal anschauen. Lass ich nicht sein. Lass ich nicht sein. So, jetzt gehen wir rauf. Da liegen jetzt 38 AK-Schuss und, nein, es liegt das scheiß Fernglasel dort. Schieb dir dein Fernglasel in dein Hurenarsch! Da quer! Zweimal! Du Pimmelsepp! Kackwurscht, Arschloch, Kruzifix! Kruzifix! Scheiß Ablenkerei die ganze Zeit. Dann hab ich's halt net mitgekriegt. Na und? Bin Pro-Gamer, ich brauch kein Schuss. Map! Ich flipp aus! Warum überhaupt? Da is irgendwo e Straß. Was is das da? Irgendein Weg. Oh, da war die Dinger. Wir müssen, glaub ich, ein bissel so südwestlich. Ja, müssen wir südwestlich. Wo ist Südwesten? Gib mir! Da, lauf! Server restart in 3 Minuten. Ja, dei Mam restart ich aa dreimal in 3 Minuten. Du Sniper für sie auf die Moos und ab ins Airfield. Ja, Suizid-Prone, Alter. Oh, hoppala, Map vergessen. Was ist da? Ist es das Militär, ist es die Jägerhütten, Alter? Ich weiß es net. Is mir wurscht, da rennen mir einfach ein, wenn jemand da ist, schießen mir ihm ins Gesicht, Alter. Da. Ich bin's halt gewohnt, dass ich rechte Maustasten halt. Ja. Und dann passiert halt das. Behinderung einfach. Geistige, völlige Behinderung, Alter. 22 Uhr, es is mir scheißegal, Alter. Ich renn jetzt da rein und rasier alles, was da ist. Da, der Zombie-Sepp. Der kann gleich heimgehen. Der kann gleich wieder heimgehen. Spacken, du, hoffentlich brichst du dir die Haxen, wenn du in den Rollstuhl steigst, du Trottel. Hoi, absoluter Hass. Ah, wenn ich jetzt da net mindestens so ein Magazin von denen scheiß behinderten AK-Schuss find, dann kimm ich und schmeiß mit meiner eigenen Scheiße mit per 360 Grad No-Scope, Alter. Wahllos. Wahllos in der Gegend rum. Server will restart in 4 minutes. Dei Mama, Alter! Was ich dir sag? Was tun wir jetzt damit? Weiß net. Ich mag jetzt aa net schon wieder respawnen da mitten in der Militärbude. Das gefällt mir überhaupt net. Das gefällt mir net. Gefällt mir net! Gefällt mir net! Was ist mit dir, Vogel? Halt dein Maul! Spacken! Ah! Zombie-Sepp, du meinst, magst der Hacke ins Gesicht. Hab ich das richtig gehört? Ja, man hört net einmal, wie man die Leut schlagt. Meine Güte, haben wir bloß 12 Jahre Zeit gehabt, das Spiel zum Fixen, Alter, diese Mongos, das ist unfassbar. Was liegt da im Eck? Nix, Dreck am Boden. Ja, Fernglasel, haben wir vorher schon geschmeißt. Was haben wir da? Pullover, kannst du halten. Was haben wir da? Ein Blaze. Kein Blaze. Das ist ein Pumpgun, was ist denn das? Doppelläufiges Kippladergewehr. Dei Mam is ein doppelläufiges Kippladergewehr. Ja, da looten wir jetzt auf die Schnelle durch und da schlagen wir. Da ist der. Schnauze, du Spacken! Ja, natürlich haust mir noch eine ein. Is eh klar, eh klar. Darf mir einen da geben, da liegt der Mosin im Visier, das braucht kein Mensch nicht. Braucht kein Mensch! Was ist mit ihm? Er ist grantig wie ein Pflack. Oh, da liegt ein schöner Anglerhut. Ja, das ist schön. Anglerhut ist schon auch schön. Was liegt da? PU-Zielfernrohr. Das ist wieder ein Mosin-Zielfernrohr, braucht auch kein Mensch. Ey, braucht alles kein Mensch! Geh weg jetzt! Server will restart soon. Ja, ja. Ist schon recht, ist schon recht. Tun Sie sich nicht hinunter. Was haben wir da drin? Liegt im Schrank was drin? Nein. Jagdzielfernrohr, das ist dasselbe, was wir schon haben. Das haben wir ja schon, das brauchen wir nicht. Was ist denn da? Oh, Jagdmesser nehmen wir mit. Ich weiß nicht warum, aber das nehmen wir mit. Da rennt der Zombie-Sepp umeinander. Was haben wir da? Haben wir noch eine Jägerhütten? Ja, zweite Jägerhütten. Waren wir da schon drin? Hab ich schon wieder vergessen, gell? Absoluter Brainfuck, Leute. Brainfuckles. Knuckle Sandwich. Da waren wir noch nicht drin. Gibt's da was? Was haben wir da? Mosin-Kompensator. Den schrauben wir uns auf, ey. Das ist doch ein netter Tausch. Kompensator gegen was auch immer der tut, ich weiß nicht. Oh, Baseballmütze. Ein Kappel. Ein sauberes Kappel. Da hab ich normalerweise nichts dagegen. Aber in dem Fall. So, Leute, jetzt mein ich, müssen wir uns langsam dazu mal entscheiden, wo wir uns jetzt da ausloggen. Ich weiß es ja auch nicht, du. Ich weiß es ja auch nicht. Ich weiß es ja auch nicht. Ich weiß es ja auch nicht. Oder ein wenig ein See. Da ist ein wenig ein See. Ja, grüß Gott. Was? Essen? Ich brauch nichts essen. Ich hab ein Haxenbrote, hoppala. Hoffentlich verhungert man dreckert. Verdammter LeBron, Alter. Verdammter LeBron. Damn you, game, damn you. Und an dieser Stelle, Kinder, müssen wir uns leider noch mal einloggen, weil wir da weg müssen. Das hilft uns nix. Schauen wir mal, wo wir sind, Alter. Schauen wir mal, wo wir sind. Da schau her. Da ist der Riesendrum See, wo wir grad waren. Wir haben da irgendwo. Ja? Wenn der Server wieder da ist, dann looten wir noch die zwei Baracken durch, ja, und das Krankenhaus, das nehmen wir mit. Herr Langenecker! In der Hütte war im Schrank noch was. Ja, Scope. Brauchen wir nicht. Scheiß auf Scope. Das nehmen wir noch mit. Und dann dät ich sagen, verziehen wir uns da nach Nordosten rauf, so, brrr, und in die erste Bude stellen wir uns ein, locken wir uns aus. Ist das was? Ist das was? Herr Langenecker. In der Hütte war im Schrank noch, ich glaub, das, was? Ich glaub, das Hacki ist hie. Herr Stolzer Löwe, merci dir. Muss ich nochmal nachschauen. Werden wir nachschauen müssen. Werden wir nachschauen. Lavo! Jetzt gib ihm doch einer fünf! Was für fünf, Alter? Schau, so Schuss. Ich brauch keinen Schuss. Ich hab einen Mosin. Ich hab einen Notfall-Mosin. Ah, die begleitet uns überall hin. Lavo, Dankeschön. Leberkäse! Heute eine entspannte Runde DayZ, oder was? Ja, ja, sehr entspannt. Wundervoll entspannt, oder? Ah? Wundervoll entspannt, oder? Wenn das heut nicht entspannt war, dann weiß ich auch nicht, wann dann. Der andere Herr Kulzer, merci dir. Na, eine Schachtel Muni in der vorletzten Hütte. Können wir noch mal reinschauen. Können wir noch mal reinschauen. Das war eine von den zwei da, wo wir grad stehen, oder? Da schau ich noch mal rein. Da schau ich noch mal rein. Prinzi, ich lach, wenn jetzt ein Spieler die mit deiner Muni killt. Ja, dann, das ist die einzige Art und Weise, wie man einen LeBron töten kann, oder? Mit seiner eigenen Munition. Was hast du gemeint? Hast du gemeint? So, müssen wir noch mal kurz umschalten. Schauen wir, ob der Server schon wieder da ist. Schauen wir mal. So, hat sich das Spiel jetzt wieder ganz aufgehängt oder? Verbindung fehlgeschlagen. Ein unbekannter Fehler ist aufgetreten. Hätte mich ja gewundert, wenn der Fehler bekannt war. Kann sein, dass es vorbei ist. Kann ich nicht sagen. Der Server hat jetzt nochmal einen Restart hinter sich. Ein unbekannter Fehler ist aufgetreten. Nö, also ist kein Ding da, wir warten noch kurz. Ja, es kann ja sein, dass der Restart vielleicht ein bisschen länger dauert. Schauen wir mal. Eigentlich war der Server, eigentlich war er doch wieder da, oder ne? Ja, vielleicht müssen wir das Spiel neu starten, keine Ahnung. Schauen wir mal. Ich kann nicht auf Spielen drücken, jetzt geht gar nichts mehr. Machen wir das Spiel zu nochmal auf. Twitch on top, yeah! Was meinst du mit Twitch on top? Herr Langenecker! Leute, danke für die ganzen verdammten Donations. Das muss einfach aufhören. Nicht ausrasten, Birger, erst einmal ist der Nide dran. Und was, und pass auf, wenn's in den Osten gehst, dass du nicht von den Neonazis da attackiert. Kann passieren. Ich bin kein Nazi. Die kommen aus die Stauen raus und schreien: „Ich bin kein Nazi, aber!“ Herr Langenecker, Dankeschön. Herr Niede, auch Dankeschön. Nein, was in der zuvor, ich denk, ein Waffenset und lies meine vorherigen. Das im Magazin ist ärgerlich, aber ist doch nicht so schlimm, ist mir auch schon passiert. Es nervt trotzdem. Ich bin mir so sicher gewesen, dass ich die Animation unten im Inventar gesehen hab, wo das lose Magazin unten einfliegt, und dann hab ich's Inventar zugemacht und bin losgelaufen. Bin ich mir so sicher, dass, das schau ich mir nachher noch selber an. Sag ich dir, was ist. Und in der Hütte war im Schrank noch was, oh, heute entspannt, was haben wir noch? Wolf und nein, du warst weiter unten in einem mittelgroßen Busch. Keine Chance mehr. Birger, du hast es nicht auf Kombinieren gezogen, das hab ich noch gelesen vom Herrn Kulzer, merci dir. Nein, gehen auch, wenn sie im Rucksack oder Taschen sind, liest er meine Doni-Tipps. Alter, das sind einfach zwei, die kann ich den ganzen Tag lesen. Ich lese jetzt auch einfach nicht mehr, weil du einfach nicht aufhörst. Wenn das alles zusammenzählt, dann hast du mir einen Roman erzählt heute. Merci, sag ich. Ich kann nicht den ganzen Tag lesen. Stop it! Was, wenn sie Akkuflex haben, nicht Flugbison? Was? Ja, du hast's auf Kombinieren gezogen. Ich bin mir sicher, dass ich's auf Kombinieren gezogen hab, Alter. 100 Pro, weil ich im Link gesehen hab, wie die Animation kommt. Ich schau's mir nachher nochmal an. Und dann klipp ich's ins Discord raus. Und schreib's ins Discord rein, wenn's so gewesen ist. Wenn ich selber wieder dumm war und hab's daneben gezogen, was weiß ich, dann sag ich nix mehr. Da hab ich mich jetzt zu Unrecht aufgeregt. Oh, Spiel ist wieder da. Moment. Ah, jetzt ist Rauschen im Hintergrund, ich hoffe. Ja, Server soll halt eigentlich da sein. Jetzt schauen wir, ob er geht. Schauen wir, ob's geht. Map! Oh shit, here we go again. Ja, und wenn die Animation halt da war, dann geh ich einfach davon aus, dass es halt dann auch hinhaut. Ja, dann rechne ich nicht damit, dass mittendrin das Magazin am Boden runterfällt und einfach weg ist. Das ist eine Scheißbehinderung. Dreck. Ja, aber gut, learn it the hard way. That's the way it is. Bissl eini-ragen gehört dazu, Alter. Bissl eini-ragen gehört dazu, Mund putzen, weiter geht's. Alter, wir sind Pro-Gamer und keine Schwesterschlecker, was soll ich sagen? So, das Steak hätt ich gern. So, haben wir jetzt das Steak wahrscheinlich auch verloren, weil Sachen, die er in der Hand hat, die, ja, natürlich ist es weg. Dann fresse mer die Tomaten zamm. Du, die Tomaten her, währenddessen gehn mer in das Ding uff. Und dann schauen mer, da müsst ein Waffenset gelegen sein, hat's geheißen. Waffenset, wo is jetzt die Hütte? Die müsst eigentlich da irgendwo gewesen sein, ja. Eine mit der Tomaten ins Face. Tomato to your face, bitch! So, Hauptsach unser AK bleibt noch da. Das Jagdmesser haben mer doch auch geloot. Ah, so funktioniert also Dupen. Dupen bedeutet Items duplizieren. Wir haben vorher das Jagdmesser genau an derselben Stelle aufgeklaubt, kurz vor Server-Restart. Und dann geht der Server-Restart und dann ist das Messer einfach wieder da. Interesting. In dem Schrank in dem anderen war noch was, jetzt gehen wir noch da um. Und dann gehen wir in die Baracken rein, bevor die ganzen Zombies wieder spawnen. Ist da was im Schrank drin? Nö. Da liegt auch sonst nirgends was. Die zwei schauen wir noch und dann muss es gelangen. Leute, danke, her lange nicht. Aber wieder geht Let's Bronze stirbt an der eigenen Mun. Hungersnot oder meiner Schrot, wenn's mir die Mun nicht mitnimmst. Dann hast du mich gestreamsniped. Dann kannst ganz furchtbar stolz auf die sein. Da, geh gefälligst selber hin und loot's. Ich spot die Mun, du musst es aber selber looten, hilft nicht, Alter. Im Schrank ist nichts drin, Herr Kulze. Nichts mehr da, nichts mehr da. Außer ich hab jetzt die falschen Hütten angeschaut. Ist mir jetzt auch wurscht. Jetzt gehen wir da rein. Oh, die Zombies sind wirklich immer noch on fire. Rennen wir jetzt da in die Baracken rein, das sagt er ich. Warum haben wir eigentlich diese Mosin da heraus? Ah, duck die. Ducke und rein, weil da, wenn wir Zombies triggern, dann sind sie echt viel. Sieht man da vielleicht wo rein, ob's da ein Loot, ja, da liegt schon was, da liegt schon was. Schauen wir mal rein. Und Türen haben auch zu. Machen wir rein da. So. Ja, Kampfhandschuhe. Kannst mir gleich mal rein, Alter. Was ist das da? Sekundäres Kimmel- und Kornvisier. Für M4. Brauchen wir nicht. Spieler. Spieler, 1000-prozentig. Fuck, wir haben gefickt. Psst. Spieler ist da, 1000-prozentig. 1000-prozentig. Jetzt sterben wir auf die letzten Minuten. Da wird sich nicht ausgelockt, hallo? Herr DLS Joe, da wird sich nicht ausgelockt. Also die Oberfotzen sind wir nicht. Ich bin mir nicht 100-prozentig. Die Steps habt ihr auch gehört. Ich bin mir nicht sicher, ob diese Laute ein Zombie machen kann. Dafür haben wir noch zu wenig Kontakt mit Spielern gehabt. Aber das Laufen und dann wieder kurz gehen und dann wieder das in der Hocken gehen, das hat sich genauso angehört wie ein Spieler. Und wenn derjenige halt im Stream ist und weiß, wo ich bin, ist halt lächerlich. Das ist halt einfach ein Witz dann. Der steht, wenn ein Spieler da ist, dann steht er da hinten hinter der Bude. Ist unmöglich, dass er da weggekommen ist, ohne dass ich ihn sehe. Ist unmöglich. Unmöglich. Unmöglich, dass der wissen kann, dass ich da bin. Das, wenn ein Spieler war, dann weiß er, dass ich da drin war, sonst war. Wenn du da im Fenster drin gesessen wärst, hätt ich di ausgefickt, das sag ich dir schon. Der, wenn mir da jetzt nachkommt, der, wenn mir da jetzt nachlauft, dann weiß er. Weißt, mich wundert, dass er mir net nachlauft eigentlich. Das ist eigentlich das Zeichen, dass wenn das ein Spieler war, dann ist er einer, der im Stream sitzt und zuschaut. Weil er natürlich nicht dumm ist und einfach dumm nachlauft, weil er weiß, wo ich bin. Andere Option ist natürlich, es kann natürlich gewesen sein, dass ich diese Zombies triggert hab. Durch irgendwas. Was war in dem Gebäude drin, der ist kurz gelaufen und dann ist er wieder gegangen. Ich weiß nicht, ob die dieselben Geräusche machen oder nicht. So, wir gehen jetzt Richtung Nordosten und wenn uns da irgendjemand nachläuft, dann ist jemand aus dem Stream. Da hab ich wirklich überhaupt keinen Bock drauf. Ich weiß ja nicht, Kinder. Ja, ich weiß ja nicht. Schauen wir mal. Gefällt mir nicht. Herr Surex, welcome to the squad. Dankeschön für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Rechts hinterm Zaun Richtung Baracke. Hör auf damit. Aber Zombies laufen und gehen nicht so im Schnellwechsel. Außerdem hat man einen Schatten am Fenster gesehen, wo man die Steps gehört hat. Ja, da hab ich nicht drauf aufgepasst, das weiß ich nicht. Doch im kleinen Schrank letzte, also nein, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Was? Waffen liegen lassen? Ich hab keine Waffen liegen lassen. Red's jetzt ja keinen Scheißdreck nicht, sonst krieg ich einen Vogel. Also wenn mir wirklich irgend so ein ehrenloses Arschloch die ganze Zeit nachlauft und nervt, ganz ehrlich, get a life, bro. Get a fucking life, bro. Weil's einfach nur nervig is. Und absolute Low-Bob-Scheiße. Was doch, vorher hast die gute Waffen liegen lassen. Was für gut. Die MP5, da hab ich keine Zeit mehr gehabt für MP5. Weil draußen irgendein Arschloch umeinander steppt. Der hundertprozentig sitzt der in dem scheiß Stream drin. Herr Langenecker, ich möcht beten für dich, dass das nicht du bist. Ich will beten für dich, dass das nicht du bist. Weil mir sind die Weg sein. Eigentlich hätt ma der Straß noch sollen, gell? Ah, da vorne ist eine Bude. Da vorne ist eine Bude! Ausloggen jetzt! Es kann auch ein Spieler sein, der nicht, das ist mir schon klar, aber wie wahrscheinlich ist das? Sag, wie wahrscheinlich ist das, dass er da draußen ganz zufällig in der Baracken umeinander schleicht, ohne dass ich ihn seh? Wie wahrscheinlich ist das? Ja! Und lauft und drauf einmal stehen bleibt und so weiter. Und ganz seltsamerweise immer genau dieselbe Richtung ums Haus geht, dass ich ihn ja nicht seh, wenn's ein Spieler war. Ja. Und vor allem dann nicht nachlauft oder mal außerpiekt oder irgendwas. Ah, vergiss es, Alter. Kein Spieler der Welt, der nicht zuschaut, verhält sich so. Kein Mensch. Was ist jetzt das da für eine Lostbude da? Wo haben wir? Da unten ist die Stadt. Schalt nächstes Mal wieder eine Streamverzögerung ein, sonst ist es echt voll geschissen. Da hilft eine Minuten Streamverzögerung nix, da ist das Spiel zu langsam. Da ist einfach das Spiel zu langsam. Aber so ganz unrecht hast nicht. Ich hab zumindest ein paar Mal die Möglichkeit, die Richtungen zum Wechseln und so. Und es ist nicht mehr ganz so einfach, sich zeitnah zum Verstecken und so. So ganz unrecht hast nicht. Mindmaker! Hab mal in YouTube nochmal nachgeschaut, gesehen hat man leider nichts, nur gehört. Ich schau nachher auch nochmal. Also ich schau auf alle Fälle schon auch nochmal. Ja, Mindmaker, merci as always. Ja, den Rest hab ich gelesen, glaub ich. Ja, ja. Ja, wenn man dann einmal mittendrin halt Richtung wechselt und so, dann kann derjenige nicht so schnell reagieren. Ja, okay, wenn er das wieder weiß, dann lauft er halt noch, wie soll ich sagen, noch weiter hinten nach. Oh, jetzt sind ein Haufen Zombies gespawnt. Da mein ich, sind wir safe. Leute, da sind wir safe. Da oben ist ein Mähdrescher, das ist alles. Das ist alles, was ich weiß. Ja, ja, der Mähdrescher drischt den Mäh. Dresche, dresche den Mäh. It dresches. Da. Der verdammte Kicker schon wieder! Du Huren! Dir schieß ich noch ins Gesicht, bevor ich mich auslog. Wo bist denn? Da bist! Halt dei Fotzen! Oh, daneben geschossen, neu. Au, jetzt sag ich's mir. Au! Oh, ist da irgendwo ein Tier auf? Mach die Tür zu! Ah! Mach die Tür zu! Ah! Ah, Zombies, mach die Tür zu! Au! Au! Du Arschloch! Hau ab! Hau ab! Ah! Hau ab! Ich blut schon wieder! Kruzifix! Okay, so genau geht also das Nicht-Anlegen mit der Mosin. Wisst ma gleich mal. Kommen da mehr rein? Ah, ich bin umzingelt! Leute, jetzt ist Zeit zum Ausloggen. Jetzt ist einfach Zeit zum Ausloggen. Abflug. Mach mal alle Türen zu, doppelt und dreifach. Mach zu. Mach die Bude zu. Mach die Bude zu. Ja, zum Abschluss wird immer auf den Gickerl geschossen, Alter. Immer auf den Gickerl, Alter. Immer auf den Gickerl. So. Verlassen. Ja, 15 Sekunden bis zum Ausstieg, das geht schon. Birger, du Blätzt. Herr Bruckner, richtig erkannt. So, raus sind wir! Ich hab den LeBron wieder nicht sterben sehen. Ihr? Weiß ich nicht. Werden wir nächste Woche noch eine Runde spielen müssen. Brudi, das hilft wohl nicht. So. So, wie ich gesagt. Schluss jetzt mit der Scheiße. Schluss mit der Scheiße! Wenn's eich gefallen hat, Daumen nach oben da lassen. Und dann verzehl ich jetzt gleich nochmal so, warum ich der Meinung bin, dass derjenige im Stream ist. Nicht, dass wieder irgendjemand daheim hockt und sagt so, ja, schau, der Ermo meint, dass die ganze Welt nur ihm auf die Fersen ist. Erklär ich eich gleich, warum ich das mein. Herr Langenecker, 10 ist 2 und Sie wissen es. Ich sag's, wie's ist, ich weiß nicht. Mir haben die zwei Begegnungen gereicht. Auch wenn ich auf dem gleichen Server bin. Hashtag auf Ehre, so bin ich nicht, wenn, dann würde ich mal rufen. Das denk ich mir halt auch. Ja, das halt dann früher oder später, darfst du halt irgendwann außerkreien und einmal sagen so, Entschuldigung. Falls es zur Begegnung kommen sollte, hätte ich nichts dagegen, aber ich will auch nichts versauen. Ich wär dir sehr dankbar, wenn du es nicht tust. Dankeschön. So, mir ist wieder ein Zehner und die ganzen anderen Donations, das war jetzt schon wieder sauber zu viel, ich weiß nicht, was da los ist. So, jetzt pass auf. Warum bin ich der Meinung, dass das, wenn das ein Spieler war? Ja? Wenn das ein Spieler war. Hey Nide, Birger, kannst du bitte meine Eltern und meine Schwester grüßen? Slayer! Ich weiß nicht, Herr Niede, die Eltern vom Herrn Niede, weiß ich nicht. Und die Schwester! Hab ich die Ehre, Alter. Herr Niede, merci für den Euro. Herr Budkowski, moin, Alter. Moin, Alter. Moin sagt man bei uns nicht, aber moin ist akzeptiert. Merci für den Fünfer. Sagst das nächste Mal, sagst, hab ich die Ehre oder Servus oder was weiß ich, was du tust. Freunde der Sonne, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Wer noch nicht da hat, lasst einmal ein Abo da. Wer's noch nicht da hat, lasst, aktiviert die Glocken. Warum? Ist wichtig. Dann kriegt ihr meine Streams mit, wenn ich live gehe. Und die Wahrscheinlichkeit, dass euch meine Videos wieder in der Abo-Box erscheinen, ist auch höher. Abgesehen davon. Am Sonntag kommt übrigens ein Video, aber keins von mir. Ja, ist ein bisschen schwierig zum Erklären. Zeig ich euch am Sonntag. Währenddessen sitzt so kleine Gruppen abseits und feiert wahrscheinlich. Ja. Warum glaube ich, dass es ein Spieler war? So, jetzt pass auf. Anhand von die Steps. Ja, die haben sich genauso angehört wie meine eigenen Steps. Ich glaub, die Steps, also die Töne der Schritte von die Zombies, hören sich grundlegend ein bisschen anders an. So. Dann ist ganz komisch die Art der Steps. Ja, der ist gesprintet, tausendprozentig, da hab ich ihn gehört. Und zwar außerhalb von der Mauer, von der Baracken, wo ich drin gesessen bin, grad wie ich die MP5 da gefunden hab. Ja, dann hab ich die Steps gehört. Und auf einmal, wie ich es halt gehört hab, 2 Sekunden später ist er stehen geblieben und dann ist er geschlichen, in der Hocken langsam dahingegangen. So. Das ist ein UMP. Hab ich nicht gescheit gesehen, ich mein, das war MP5. Egal. Na, nix paranoid. Ihr könnt euch den Stream gerne nochmal anschauen, das war ein Spieler tausendprozentig. Tausendprozentig. So. Jetzt ist natürlich, das kann selbstverständlich ein Spieler sein, auf den ich da random triff. Ja? Okay. Aber warum glaub ich das nicht? Ich bin einfach stehen geblieben und er bewegt sich da außen. Immer wenn ich vom Fenster außischau, bleibt er stehen. Dann geh ich vorn außi, geh rundrum, schau ums Eck, ist er nicht da. Geh nochmal ums Eck, komischerweise ist er wieder nicht da. Aber halt auch kein Zombie, der auf der Seite gegangen ist. Okay? So. Kann jetzt natürlich sein, dass es ein Zombie war. Weiß ich nicht. Da kenn ich die Sounds von die Steps zu wenig. Ich glaub aber nicht. Und wenn's ein Spieler war, der nicht im Stream war, und ich lauf da weg, ja, Richtung, ich bin dann weg, nach hinten weggelaufen, in Sichtlinie nach hinten weg, hinter die Jägerhütten, dann piekt der einmal. Pieken bedeutet, er schaut einmal ums Eck viere oder irgendwas und lässt sich kurz, weil er halt auch sehen möchte, wo ich bin. Das, auch in Third Person. Das tut er einmal. Der lässt sich einmal sehen, weil er auch nicht weiß, wo ich hingelaufen bin. Spätestens, wenn ich dann weiter hinten, nochmal zwei Häuser weiter hinten, hinter der Betonmauer bin, dann ist er irgendwo und schaut irgendwo mal. Außer er sitzt im Stream. Dann weiß er, wo ich bin. Dann braucht er nicht schauen. Aber wenn er halt so nah an mir dran ist, an der Baracken, dann muss er sich bewegen, weil ich halt auch ums Haus rundum lauf und das sieht er. Herr Langenecker, Zombie-Schritte takten anders. Das ist das, was ich mein. Ja? Das tut der Zombie-NPC nicht. Sprinten, geh, schleichen, stehen bleiben, wieder geh, schleichen, das tut der Zombie nicht. Das war sicher ein Spieler und möglich, dass es ein Stream-Zuschauer war. Und das glaub ich halt, weil der einmal pieken tät. Er würde pieken. Spätestens, wenn ich nach hinten abhau, seh ich den irgendwo da drin umeinander laufen. Irgendwann seh ich ihn. Am Ende hat er sich gefürchtet vor dir. Ja, hat er mit Sicherheit. Wenn's ein Spieler war, der nicht im Stream war, hat er wahrscheinlich auch. Der weiß, der hat ja gesehen, dass ich eine AK in der Hand hab. Der weiß ja nicht, dass ich keine Schuss hab. Ha, außer er ist wieder mal im Stream. Dann weiß er's schon. Naja. Das ist halt einfach lame. Ich sag's euch ganz ehrlich, Ich überlege, dass mer nächste Woch den Server wechseln. Und ich sag net, wo ich bin. Weil's net hilft. Dann fangen mer wieder an der Küst an, dann hilft's aber net. Weil das tu ich mir net an, dass mer die ganze Zeit irgendein Spacko nachrennt und ich die ganze Zeit nur gestresst bin. Und das is halt einfach lame. Das is einfach Low-Bob-Kacke. Nervt. Und irgendeiner hockt daheim und wichst sich ein, weil er sich denkt, der Birger redt über mich oder was weiß ich, was da der Grund dafür is. Keine Ahnung. Aber gut, damit haben wir rechnen müssen. Mittlerweile haben wir eine Streamgröße erreicht, da ist es fast unmöglich. Es ist sehr Wunder, dass ich noch leb, sag ich euch, wie es ist. Nach acht Streams ist es ein verficktes Wunder. Ein verficktes Wunder, dass ich noch leb. Die Frage ist auch, wenn das jemand tut, dann ist es eigentlich schon fast wieder Ehre, weil er mich halt net erschießt. Random Server wechseln und wieder auf dem gleichen Laden. Wieder auf dem gleichen Laden. Na ja, das Problem ist, wenn ich einen Server wechsel, dann hast du dei ganz Gear noch und so, also dei Loot und deine Ausrüstung, aber du spawnst wieder irgendwo an der Küste und ich muss den Weg wieder da auflaufen. Das kannt ich offstream natürlich machen. Ich wechsel den Server, ich sag gar nix und renn einfach wieder an die Stell hin. Aber wenn ich stirb auf dem Weg, is halt vorbei. Dann is der LeBron Geschichte und ihr habt es nicht mitgekriegt. Das Risiko kann ich nicht eingehen. Ja, fang an der Küste an, dann kannst du dei Netz basteln. So Unrecht hat der Rufus da auch wieder nicht. Ich überleg mir mal, ich überleg's mir mal. Weißt du, was wir machen könnten? Wir könnten uns Richtung Küste bewegen und dann Server wechseln. So. Und dann haben wir halt irgendwo anders an der Küste. Hilft halt dann nicht. Herr Kulzer, was haben wir die generelle Latenz? Sag mal jetzt! Und dann les im Chat, ich schreib da, wenn ich's gehört hab. Ich les, alles war nicht viel. Das waren 2 Sekunden. Also das ist fast live, das ist fast null. Also das ist wirklich fast live. Du kannst eins zu eins mir beim Spielen zuschauen. Ob ich aus dem Fenster aim, ob ich ums Eck schau oder langsam ums Eck. Also, was heißt langsam? Wenn ich das Gehen anfang, dann hörst du das in-game und du siehst das auf dem zweiten Monitor. Ganz einfach. Also du kannst, wenn du Twitch schaust, live dazu reagieren. Auf YouTube hast du keine Chance. Da mit 15, 30 Sekunden, das dauert zu lang. Herr Langenecker, nochmal merci. Jeder Spieler, der einen anderen weglaufen sieht, wird schießen oder nachgehen. Das ist genau, was ich hinaus wollte. Deswegen bin ich gezielt von ihm weggegangen. Wie tät ich mich verhalten? Ich bin in der Baracken drin oder außerhalb der Baracken und weiß, da ist gerade jemand reingelaufen. Und ich schau ihm nicht im Stream zu. Und ich hör den. Dann bin ich da draußen und halt mich absolut stad. Absolut. Weil ich hören möcht, wo der hingeht. Absolut. Was der nicht da hat. Ist aber okay. Dann wart ich und positionier mich so, dass ich den Ausgang von der Baracken seh. Und zwar so, dass er mich nicht sehen kann. Nämlich mit Third-Person-Kamera ums Eck schauen. Und wenn er kommt, rasier ich ihn weg. So. Wenn der jetzt da außergeht, dann schau ich nach. Ja? Dann weiß ich, dass er hinter der Bude ist. Dann schau ich nach. Wenn ich nicht im Stream sitz, dann weiß ich nicht, was die Person tut. Ich schau nach. Und wenn ich weiß, hör, dass der weglauft, dann piek ich ums Eck und schau, ob ich ihn da schießen kann, weil ich weiß, dass er grad weglauft, und schieß ihm ins Kreuz. Naja. Brucknersee, das ist scheiße, die eine soll hören von dem Charakter hat, dass er das lässt, weil der dir und allen Zuschauern im Spiel verhaut. Ja, aber das ist ja das, was ihn aufgeilt in der Regel. Das, wenn man jetzt, je öfter da, das ist wie bei euch mit den Donations. Je öfter, dass ich sage, er soll jetzt aufhören, desto schlimmer wird's. Und wenn ich dem Typen jetzt sage, ich kann nur sagen, das ist einfach nur ehrenlos. Das war's. Trotzdem geiler Stream, fettes Merci. Es macht ja trotzdem Spaß, nicht falsch verstehen. Aber das muss einfach weg. Was? Birger Chat? Fragezeichen. Was denn? Oder ein Gickerl mit der Mosi niederbacken. Ich hab keinen zweiten Monitor. Sag's noch öfter, Alter. Twitch sagt, du hast eine Latenz von 1,2 Sekunden. Ja, das gelangt zum Stream-Snipen mehr als genug. Ich tät mal erst mal stad halten und verstecken. Lese einen Chat, Birger. Birger Chat. Was soll ich lesen, Alter? Fassi Kassi, Herr Birger. Ja, wem so, weißt du, jeder zweite Trottel hockt jetzt daheim und Herr Fassi Kassi, warst das du wirklich? Ich kann's dir halt nicht glauben. Beweise, dass das du warst, log dich ein und zeig dich. Beweise, dass das du warst, ich log mich jetzt auf der Stelle ein und zeig dich. Der Herr Fassikassi sagt, dass er's war. Ja, das sagen viele. Die Leute im Chat sagen viel, wenn der Tag lang ist, Leute. Chillt einmal eine Knirschein. Auf geht's. Auf geht's. Ich log mich ein. In 2 Minuten stehst vor meiner Bude oder du warst es nicht. Wie schaut's aus? Los geht's. Jetzt kommt der andere, jetzt kommt der, der wirklich zuschaut. Ich glaub, ich muss erst am Montag mich zeigen. Ach so, ah, scheiße. Da. Wie gesagt, der Chat schreibt viel, wenn der Tag lang ist. Und wie oft, dass der Herr Langenegger eingeschrieben hat, so, dass er schon da war und dann doch wieder nicht da war, dem kauf ich ab. Ja, kauf ich ab, wenn der Herr Langenegger sagt so, ja, wir haben uns, glaub ich, zweimal getroffen. Ob's Zufall war, das glaub ich dir nicht. Sag ich dir, wie's ist. Aber dass du mich schon gesehen hast, das glaub ich dir. Glaub ich dir. Ja, Herr Fassi Kassi, ja, glaub ich dir nicht. Derjenige, der streamsniped, der wird das nicht sagen. Und wenn, ich weiß es auch nicht. Naja, egal. Vielleicht war's auch gar kein Spieler. Vielleicht war's keiner. Wer weiß das schon. So, jetzt ist schon wieder 5 nach halb 11. Friends of the Sun, jetzt ist a Ruhe. Am Sonntag kommt ein Video. Das ist fast das dritte Video im Monat. Das sind drei Videos mehr wie das ganze letzte Jahr. Ich hab gesagt, ich werde mich bessern. Aber man muss dazu sagen, das Video, das am Sonntag kommt, ist nicht von mir. Das ist ein Geschenk von einer kleinen Gruppe aus der Community. Was das genau ist, das schaut euch am Sonntag an. Es ist leider Gottes als nicht werbetauglich eingestuft, was bedeutet, dass es leider nicht so vielen Abonnenten ausgeliefert wird, wie es das wahrscheinlich ausgeliefert werden sollte. Warum auch immer. Steht nicht dabei, ich hab eine Überprüfung angefordert, dann werden wir's schon sehen. Der Meatsman! Servus, du Sitzbiesler, Kappa Kappa, Hashtag long time no see. Aber gleich wieder kennt. Meatsman, WB. Aber zusammenreißen. Ja. Merci. Austrian HD! War wieder mal ein gemütlicher Stream. Nächstes Mal geht's noch nur mit die Warnwesten und so ein blauer Helm und röst wie Elch. Invincible LeBron, am Montag kommen wieder größere. Niemand braucht, ihr braucht's doch nicht ankündigen, dass wieder. Ich hab ja so ein bissel das Gefühl, dass manche Leute sich wirklich ernsthaft Gedanken machen drüber, dass sie sich jetzt rechtfertigen müssen, wenn sie nicht mit 20 Euro umeinander schmeißen. Leute, chillt's. Leute, chillen. Wirklich, seriously, stop it. Niemand braucht sich rechtfertigen für irgendwas und bedanken schon gleich fünfmal nicht. Ich bin derjenige, der sich bedankt. Dankeschön. I'm serious. Vielen, vielen herzlichen Dank. Für alles. Fürs Zuschauen, fürs Liken, fürs Abo und für Glocken aktivieren, fürs Teilen, fürs Weitersagen, für alles. Für die Donations, für die Mitgliedschaften. Da waren halt auch wieder einige dabei. Für die alten Mitgliedschaften, da wo Leute dabei sind, die teilweise über 2 Jahre dabei sind. Wahrscheinlich sind schon Leute dabei, die über 3 Jahre dabei sind. Und ja, vielen herzlichen Dank. Mehr kann ich nicht sagen. Herr Langenegger schon wieder. Zweimal hab ich dich gesehen. Ich hatte dich übern TV laufen und nebenbei gezockt, aber es war keine Absicht. War auch nett, hatte nur Herzklopfen ohne Ende, weil ich mir am Anfang nicht sicher war, was du machst oder ob du es wirklich bist. Naja, du kannst ja ziemlich schnell abgleichen, ob das ich bin, wenn du mich im Stream siehst, wo ich bin. Und du kennst das Spiel gut genug, dass du das schnell genug erfasst, dass wir mir an derselben Ortschaft sind. Wenn du natürlich aber auch selber spielst, kann ich nachvollziehen, dass du dich so auf dein Spiel konzentrierst, dass du nicht eins zu eins ständig live nachverfolgst, wo ich bin. Vorausgesetzt, du machst halt auf Stream Sniper und verfolgst mich gezielt. Das ist wieder was anderes. Aber das kauf ich dir ab, dass du das nicht tust. So. So, das nächste Mal schmeißen wir uns in die Magazine nicht in den Stern. Und Press F für die Moderatoren. Das war gut, Alter. Das war gut, Alter. Weißt, was ich dir sag, Alter? DayZ macht immer noch Spaß. Das carried uns bis zu Resident Evil, ich sag es dir. Ich sag es dir, solange wir nicht mit aller Gewalt ins Airfield rennen, dann carried uns DayZ noch bis Anfang Mai, wenn Resident Evil rauskommt. Das sagt dir ich, Alter. Leute, ich les euch schon, wann TikTok-Stream, ich weiß es nicht. Ich sag's euch schon, wenn's soweit ist. Es gibt keine Lösung dafür. Und ich hab keinen Bock, nicht wegen TikTok irgendwelche scheiß Strikes und sonst was zum Kassieren. Das ist's nicht wert, die scheiß Mongo-Plattform. Meatsman! 2 Jahre, 27 Tage Vollbesquad und keine Sekunde bereut. Lul! Herr Meatsman. To your Vollbier Squad heart, Brudi. Danke dir, I'm serious. Und sag deine Spätzin, ich weiß gar nicht, wie soll ich, der Meatsman Squad halt, sag dem saufer einen schönen Gruß. Dankeschön. So! Schleicht eich ins Bett. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hatte Spaß. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. As always, mir sehn uns am Sonntag im Video. Ein bissel umeinander kommentieren tu ich da aa. In der Zwischenzeit am Discord-Server und am Freitag, ich wollt eigentlich, weißt du, was ich am Samstag eigentlich machen wollt? Ein Eve-Stream. Ob du's glaubst oder net. Aber dann hab ich rausgefunden, so, Alter, am Freitag um 8, glaub ich, oder um 6 oder was weiß ich, kommt die neue Path of Exile Season. Das bedeutet für mich so viel wie, ich werde das ganze Wochenende wahrscheinlich so hart durchsuchten, dass ich vergiss, wer ich bin. Und die darauf folgende Woche auch. Und mir werden die nächsten zwei Streams nächste Woche wieder ziemlich auf den Sack gehen, weil ich eigentlich Path of Exile spielen möcht. Aber das ist einfach eine Nummer zu krass für den Stream, dass ich das net einschalten werd. Am Montag und Mittwoch. Ja, was wir nächsten Montag und Mittwoch tun, das erfahrt's am Sonntag. Auf alle Fälle nochmal eine Runde DayZ. Ob am Montag oder am Mittwoch, das weiß ich noch net. Was wir am Montag tun, weiß ich auch noch net. Warzone hat doch Spaß gemacht. Schauen wir mal, vielleicht tun wir das nochmal. Herr Langenecker, stop it! Vor allem, wenn ich dich zuerst im Spiel sehe und dann auf dem TV schaue, weil du sagst, da war ein Spieler. Wahrscheinlich, eigentlich müsst's da schon am Boden liegen. Aber das geht einmal in dem Spiel, Alter. Katastrophe. Ich werd's euch sagen, wie es ist, den ersten Spieler in DayZ, wie wir treffen, der lacht sich eins, weil das Aim in dem Spiel. Puh. Naja, und jetzt ab ins Bett mit euch! Ich wünsch euch morgen einen schönen Tag, eine gute Nacht. Merci fürs Zuschauen. Schleicht euch. Und zum Abschluss gibt's jetzt nochmal die Babytröte. Ja? Habe! Ihr Spacken! Habe die Ehre, schleicht euch jetzt endlich ins Bett und nach Hause. Habe die Ehre.